Jo, Aber Ton, seht's niemand. Wir sind live. Ui. Hast du gehört, Theoretisch. Pozi? Wir sind live, jetzt wird der Kuchen weggestellt. Ist ja weg. Safe, ja, an dieser Stelle. Hallo zusammen, da ist der Rilo mit. Fangen wir mal an mit dem Purzel. Die Sali Purzel ist da. Immer mit einer super Tasse. Und dem Joel. Hallo, das Swiss Globi ohne Kamera. Ja, ich bin jetzt nicht ganz sicher, irgendwie hat es da eine Warnung angegeben, aber ich glaube, das läuft soweit alles gut. Falls da irgendwie im Stream etwas nicht so läuft, einfach in die Kommentare schreiben. Hä? Ja, wir machen das heute ein bisschen gelassener wie sonst bezüglich diesen Game Shows. Ich möchte das ein bisschen lockerer nehmen. Das heisst, man kann da ein bisschen allgemein ein bisschen drüber quatschen, wer wir sind etc. Und natürlich eine neue Game Show. Ich würde mal sagen, wir fangen mal so ein bisschen an mit dem ersten Drittel. Kannst du ein bisschen kurz ein bisschen noch etwas davon erzählen, dann nochmal ein Drittel und dann du, Joel. Ist das okay? Das tönt doch super. Safe. Ja, also. Es ist eigentlich etwas ganz Einfaches. Ich habe nämlich 15 Fragen für euch vorbereitet. Und die sind sehr einfach. Allerdings gibt es 10 Antworten. So ein bisschen grösser, die grösste irgendwas oder die berühmteste irgendwas. Und die Fragen sind hinter diesen 15 Begriffen verteilt. Soweit einmal klar. Jo. Ja. Und alles klar, der Purzel versteht es noch nicht. Das Interessante da dabei ist jetzt aber, dass die bekannteste Antwort für die Fragen am wenigsten Punkte gibt. Das heißt zum Beispiel, man hat beispielsweise die 10 höchsten Berge als Beispiel. Und der höchste Berg quasi ist dann der erste Platz, der gibt einen Punkt. Und der 10. Platz gibt 10 Punkte. Soweit. Auch logisch. Ja. Und ich will eigentlich die Punkte einfach zusammensammeln. So einfach ist es eigentlich. Ich würde einfach mal sagen, wir starten einfach, damit ihr ein bisschen versteht, wie das Spiel funktioniert. Ist das okay? Ja, die haben noch ein Stück Kuchen Ja, nicht, ja. oder wie? Ich würde mal sagen, der Purzel isst jetzt einfach ein Stück Kuchen. Ja, mach ich jetzt da. Als erste Challenge. Ist der gewinnt noch Kuchen. Das Aber gibt der ey, erste für Punkt. mich. Ui. Wisst ihr, was für mich gut ist? Ich muss heute nicht saufen. Yeah! Kannst du nicht, du hast keine coole Purzeltasse dabei. Ah ja, stimmt. Ohne die Purzeltasse geht es ja gar nicht. Ja. Jo! Ich frage jetzt euch einfach mal ganz einfach, wer will von euch anfangen, das Thema auszuwählen? Wie gesagt, ich muss so sagen, es sind 15 Themen, ihr werdet fünfmal eine Entscheidung treffen, pro Kandidat, immer abwechslungsweise. Und das heisst, es werden 10 Themen oder 10 Fragen schlussendlich gestellt. Wir spielen es Ja, eigentlich aber wir müssen, also müssen wir jetzt zusammen ein Thema aussuchen oder einzeln? Einzeln. Ah, okay. Wir müssen einfach nur entscheiden, wer will anfangen. Das spielt mir eigentlich nicht so eine grosse Weißt du, machen wir Schnick, Schnack, Schnuck. Ja, super. Machen Also, wir. machen wir. Facecam. Ohne Schnick, Facecam. Schnack, Schnack, Schnuck. Schnuck. Ich habe Faust. Der mit Ja. So ein An. Scheiß. Also fangt der an. Also ich fange an. Ah, soll ich das Einfachste nehmen, dass der Purzel nachher schwierig hat? Was ist denn das Einfachste? Das Einfachste, das ist jetzt die Frage, bei Sport kenne ich mich halt aus. Vielleicht der Purzel auch. Ja, eben. Aber wenn ich Sport nehme, hat er ja nachher nicht mehr Sport, oder? Theoretisch jetzt. Also ich muss so erklären. Das System geht nachher so, ihr werdet abwechslungsweise Antworten geben auf die relativ einfache Frage. Aha. Okay. Es ist wichtig, Ach so. Ganz wichtig, es ist so, dass ihr, egal ob richtig oder falsch liegt, es geht immer hin und her. Es spielt keine Rolle in dem Sinn. Und ihr habt immer ein Level. Also das heißt, wenn ihr das zweite Mal eine falsche Antwort gebt, sind ihr raus. Ah, okay. Und dann kann der andere so lange weitermachen, bis er das zweite Level Leben quasi killt. Ja, nee, dann lassen wir mal noch Sport. Dann würde ich sagen, nehmen wir doch Städte. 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 Ah, da gibt es ja auch noch nicht, kann ich sehen. Also es ist Relativ simpel und einfach. Also, da gehen wir mal über. Ja, bis ich nachher wieder keinen Punkt habe. Das kenne ich schon aus dem anderen Spiel. Ja, es ist ganz einfach. Ich weiß nicht, ob ihr es seht, ob ihr es könnt lesen. Nein. Es steht nämlich: Ah, jetzt kommt es langsam. Doch, es kommt. Nennen wir die 10 größten Städte der Schweiz. Wichtig, wie gesagt, die größte Stadt gibt einen Punkt und die 10. Größte gibt am meisten Punkt. Darf ich noch was fragen? Was Ja. nach Einwohner oder nach Größe von der Fläche? Einwohner, Entschuldigung. Ah, okay. Das stimmt, steht nicht. Okay. Okay. Jo. Dann, wer fängt da? Ich würde sagen, der Joel hat das Thema gewählt, darum tun wir der Joel auch grad, ja, die erste Antwort geben. Dann sage ich mal Luzern. Luzern. Das Ist ist schon Mitte. siebte ungefähr. Antwort. Oh, das ist schon klein. Siebte. Ui. Okay. Das ist ja sogar gut. Oh. Ui. Ja. Purzel. Ja, aber Übrigens mit 82.000 Einwohnern. So nebenbei. Ich könnte jetzt Stadt, wo ich mal eine Stadt, wo ich mal easy dabei bin. Mit Bern. Bern? Ja. Ist sicher um 2 oben. 3. Nein, 5. Ich sage auf dem Vieri. Was? Aha. Okay. So weit unten. Okay. Ja. Dann, das, was ich hätte, wäre sicher weiter oben. Also dann versuche ich es mal mit einem ein bisschen weiter unten, und zwar Basel. Basel steht bei mir auf dem 3. Was? Was? Mit 173.000. Boah! Also, dass Basel größer ist, also mehr Einwohner hat als Bern und Luzern, hätte ich nicht gedacht. Sicher? Jetzt mal Ja, also Risiko wirklich gehen. nicht. Ich gehe mal mit Genf. Guter Call. Sehr guter Call. Das ist dabei, ich weiß ich gar nicht. Was? Ist auf Was? Platz 2, okay, krass. Jo, mit 203.000. Also laut Wikipedia, glaube ich. Ja, Wikipedia ist es. Oh, ja. Das macht's mir alles nicht einfach. Was bin ich, wie man sieht, glaube ich, kann jedes Kraft dabei sein. Ja, vor allem, ah, warte jetzt. Was hast du gesagt? Hat Luzern? Wie viel? 82.000. 82.000. Dann probiere ich doch einfach mal. Ja, was probiere ich? Lugano. Ui. Ui, Boom! Yes! Jo. ich nehme Walden, nein. Ich nehm mal Lausanne. Das habe ich auch überlegt, gehabt, aber Lausanne, glaube ich, ist zu klein, oder? Ja, ich denke, die sind echt klein, aber nein, das ist nicht. Was? Ja, relativ gross. Lausanne hat 140.000. Ja, hab ich schon gedacht. Krass. Ja, dann komme ich einfach mal mit dem Einfachsten, wo wir schon mal auf sicher sind, Zürich. Ja, Jo. das ist safe die Antwort. Ja, das ist safe. Aber gibt halt nur einen Punkt. Ja. Aber ich Ich habe den würd mal- Punkt. Ich komme mal mit meinem Ort, wo ich herkomme, St. Gallen. St. Gallen ist auf dem. Das hätte ich Die jetzt ist nicht dabei, nein. Ah, jetzt wird's schwer. Ach, ist Also warte jetzt, weißt du, Lugano ist 9. Hä? Eine krass, ich war ich so 8, war ich so 6. Aber das Elfi ist nicht, oder? Weil dort noch das Elfi steht. Ich habe gedacht, gehabt, also beim Elfi gibt es keinen Punkt, aber ich mache so einen so Trostpreis. Also wenn jetzt jedes Mal bei jeder Frage immer das Elfi verwünschst, dann tue ich das quasi auch noch ein bisschen notieren, quasi als Ah, okay. Mitleidspunkt oder so. Aber ich schaff das mal. Sehe ich wieder finden. Soll ich jetzt etwas. Ich weiß halt nicht. Soll ich das sagen? Aber das kann nicht sein. Ich sag's jetzt einfach gleich, wie es blöd ist. Aber das wird's nicht sein. Zermatt. Nein, das ist nix. Ah, das habe ich mir schon gedacht. Das ist halt so ein Touristendings, da muss ich denken vielleicht, aber ich glaube. Das ist relativ groß mit vielen Sachen und so. Oh, etwas hätte ich noch. Eigentlich hätte ich zwei. Was gibt's noch so viele Kantone? Das Thurgau, der hat eh noch geholfen, oder ich nehme das Thurgau nicht mit. Ich gehe jetzt mal mit dem Risiko mit Schaffhausen. Nein, ist auch nicht dabei. Ah, krass, ist nicht dabei. Na, Schaffhausen ist eben nicht so groß. Ich habe noch. Nein, das ist auch nicht so groß. Ich könnte Sag einen mega einfach- heftigen Tipp geben, aber das. Ich gehe jetzt komplett in die Westschweiz und sage Biel. Ja. Biel! Echt Biel! Biel oder Thun nicht jetzt. Oh, Oh lol. Alle, ich bin's. Okay, Ey, krass. 55.000. Städt ist meine Religion. Ich glaube an Städte. Ich glaube auch dran. Bitte, ich nehm auch Westschweiz. Ich gehe zum daheim mit Fribourg. Oh, stimmt. Sorry, leider nicht. Ne? Nein, jetzt kann der Joel noch einmal probieren. Boah, boah, was gibt's Ist denn denn noch groß? Jetzt habe ich Zeit, das ist gut, weil jetzt fehlt nur noch einer. Also warte mal, aus dem Italien haben wir Lugano. Aus Italien. Tessin, aber ja gut. Aus dem Tessin. Ich habe nicht gehört um Städte und nicht um Kanton. Aus dem Wallis haben wir halt noch nicht, aber ich glaube nicht, dass zum Beispiel Sion oder so groß genug wäre. Dann Westschweiz haben wir halt Genf und Biel. Und Lausanne, das Tipp. Oben, ja, oben haben wir Basel, Westschweiz haben wir Luzern, Westschweiz, Innerschweiz haben wir Luzern und Zürich. Boah, das ist noch schwer. Ja. Das ist jetzt gerade noch richtig schwer. Welcher Platz ist es? Sechs. Das heißt grösser als Luzern, mehr Einwohner als Luzern. Und St. Gallen hast du ja schon gesagt, hä? Mhm. Oh. Also das kann es ja nicht sein. Was ist denn noch grösser als Luzern? Jetzt mal ernsthaft. Ja, komm, ich sag einfach Bellinzona. Nope, ist auch nicht dabei Ah, gewesen. shit. Winterthur wäre es Ah, gewesen. Winterthur. Ah, krass. Winterthur hat mehr Einwohner als Luzern. 114.000. Boah, krass. Und nee, das ist Spreitenbach, oder wie? Nein, das wäre Thun gewesen, weil ich haben ja mal noch von Thun geredet. Ah, Thun. Ja, Thun Ich ist auch hab noch recht gesagt, groß. Biel oder Thun. Oh. Ja, wenn ich es Wann jetzt richtig. Siehst du auch, was Rapperswil hat, oder siehst du das nicht? Jetzt sehe ich es nicht mehr. Ich habe es heute Morgen mal noch auf der Ist Liste das gehabt. Rapperswil? An Rapperswil habe ich eben noch einen Hinterkopf gehabt. Aber Ich hab noch alten Hinterkopf gehabt. Alte? Das ist ja Alte. gross. Vielleicht 20. Aber viele Hochhäuser. Ja gut, aber ich sag, wir haben vielleicht Mit so 50 20.000 Stockwerk oder so. Aber also die Runde hat mir jetzt richtig gefallen. Ich bin hui. Okay. Er ist leicht voraus. Ich bin im Moment nicht sicher, ob man uns überhaupt gehört. Oh nein. Also die gehört man schon. Ah gut. Das ist die Nee, das Ursache. Wichtigste, ja. Ja. Voll. Nein, ja, Okay, die gehört an mich. Alles klar. perfekt. Und Brot ist egal. Ist egal, was ich nicht gehört. Nein, der Purzel gehört mir auch. Nein, weißt du, das Problem ist eben, ich muss ja mich selber muten, sonst habe ich ja so einen. Ja, du weißt, was ich meine. Jo, das heisst, der Purzel kann jetzt. Oh, ich bin 11 Punkte, Purzel. Was sagst du dazu? 11 Punkte? Also, das noch mit Tasse. Wo man wenig Glück gebracht hat. Wenn ich Glück Elixier. Was nehme ich da? Also Reise könnte alles sein, Konsum kann auch alles sein. Was Was ist Konsum? Alkohol? Ja, Handy kann Konsum sein, kann aber auch Essen sein Konsum, kann alles sein. Konsum kann halt wirklich alles sein. Beruf, was ich aus dem Schmutz rauskomme, nicht? Ich nehme jetzt mal, gang mal mit Musik. Oh, Mit ich hab Musik? gemeint, du sagst Physik. Physik, aha. Musik, nicht Physik. Musik. Mit Musik, ja, ich gehe mit Musik. Mit Musik. Ich spreche ab jetzt doch französischer Dialekt. Ja, safe. Weil die alle viele Einwohner haben. Jo! Könnt ihr es schon lesen? Oder soll Oh ich? Gott. Oh Oh Gott. Gott. Ich sehe schon. Bands vor allem. Weißt du, Musiker wäre ja noch irgendwo durchgegangen, aber Bands, meinst du, ich Wer geht unter Band? Bands für dich? Auch Solokünstler? Nein, nur Gruppen. Das ist genau das, wo ich Oh Gott. mega am Kämpfen war, bin, dass ich irgendeine Liste haben können. Da ist es so. Boah. Also, ja, es war. Oh, welche Band? Rundum gesagt. Ich glaube, von Wikipedia habe ich die Dings, die Zahlen. Ich hoffe, es stimmt einigermaßen. Nicht ganz seriös, aber trotzdem vertrauenswürdig. Ja, Wikipedia, du weißt. Nenn mir die 10 erfolgreichsten Bands aller Zeiten gemessen an den verkauften Tonträger. Okay. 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 Interessante Frage. Boah. Also, Purzel muss anfangen, oder? Nein, du musst anfangen. Ja, für Nein, ein Ding du. ausgewählt. Ja, Purzel, immer der Ich habe ja vorausgewählt und. Sie ist jetzt mit so einer 90er-Band auswählen, was nicht die erfolgreich war. Nimm jetzt einfach mal Queen, ist eine Band. Ah, gut. Ja, Queen ist eine Band. Ja, das ist ja Boah, jetzt kommt das sicher so ein Ding, das wir gar nicht wissen. Vierter Platz. P. Purzel. Dann komme ich mit AC/DC. Oh, stark. Sind die drauf? Also es kann nicht sein, dass die nicht drauf sind. Das wäre ja jetzt übelst. Ah gut, sie sind weiter runter als Purzel sind. Wichtig. Wichtige Punkte. Ganz Was gibt's noch? Soll jetzt ein Risiko nehmen? Ja, gell, ich muss jetzt auch anfangen überlegen. Ah, eine hätte ich noch. Ich gehe mal mit den Backstreet Boys. Boah! Ui! Habe ich nicht drauf. Was? Komischerweise. Ja gut, die sind auch nicht keine Band, das sind ja Sänger. Ja. Also ich hätte es jetzt schon als Band durch. Ah doch, nein, warte mal, stopp, ich verwechsel sie. Ist nicht drauf? Also, es heisst aller Zeiten. Ja. Zur Klarstellung. Das heisst, Oh, du musst mal überlegen, wie alt die sind. Und wenn du jetzt das vergleichst mit Queen und AC/DC, das sind ja einige Jahrzehnte mehr. Darf ich auch ein Lied zeigen, wenn ich den Namen, den Künstler nicht weiß? Ich kenne den Namen nicht. Aber ich kenne das Lied von denen und ich weiß, dass die recht bekannt sind. Du hast jetzt Backstreet Boys gesagt, gell, Purzel? Ja. Vorher, okay. Ich kenne doch keine so alte Bands. Darf ich das sagen? Oder nicht? Eigentlich nicht, aber es würde mich interessieren, was für ein Lied das im Kopf hat. Ja. Eye of the Tiger. Aber ich weiß nicht, wie Dings heißt. Wie die Band heißt. Da, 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 da. Ah, nein, ich darf es nicht singen, sonst geht's Clickbait. Also wenn das schaffst, Clickbait, Dings. wenn das schaffst, so zu singen, dass ich Also einen was? Strike bekomme, dann das gibt Klicks. Oh Mann, aber Also, ich weiß nicht, wie das Lied Ich weiß, wie die Band heißt, aber ich glaube Ist das eine Band überhaupt? Natürlich, Ja, es ist eine Aber Band. das ist das Lied, das ich gesagt habe. Eye of the Tiger ist das Lied. Eye of the Tiger. Wie heißt die Band? Soll ich nachgoogeln? Nein, das theoretisch kann sie ja Riley Also ich sagen, weiß es, ja. ich weiß es, aber Aber die sind nicht auf der Liste, nehme ich an. So wie darf ich das sagen, Purzel? Was? Darf ich sagen, ob die Band auf der Liste ist, die er meint oder nicht? Ja, Du kannst ja. entscheiden. Sie ist nicht auf der Liste und es müsste Survivor sein. Ah ja, Stimmt, genau, Survivor. Ja gut, dann habe ich meinen Punkt eigentlich vergeben. Würde ich sagen, oder? Dann ist der Purzel wieder dran. Oh, Okay, wenn du ja, selber so weit Alter, entscheidest, dann ist es einfacher. Ja, keine Ahnung. Weißt du, noch die ältere Band, die ich kenne? Ich hätte noch eine Band in meinem Ich habe eine Band, aber die ist sicher nicht berühmt. Also ich finde es nicht berühmt. Jetzt kommt er mit Zürich West oder so. Mit Gotthard, nein. Ich nehme mal. Es hat wirklich die Band ist, die einzige, die gerade so Kannst du einen Moment überlegen, Purzel? Weil wegen der Kommentar. Wegen den 800 Abos, in der Community-Tab habe ich einiges drüber geschrieben, einfach als Information. Was gibt's für Bands? Ah, ich wüsste noch eine Band, die ich könnte nicht. Ich weiß gar nicht, wie alt die Band ist. Wie alt ist die Band? Ist die schon alt? Ich nehme mal Kiss. Uff, ja, Hey, das die hat kenn ich mich im nicht. Fall überrascht, weil ich habe die Band nicht gefunden. Nicht in dem oberen Teil. Nicht Top 11. Nein. Top. Nicht in, ja, genau, nicht in die 11. Stimmt, das 11 habe ich auch. Jetzt bin ich mir nicht unsicher. Joel, du hast einmal falsch gehabt, oder? Ja, Jetzt einmal falsch, jetzt haben wir falsch gehabt. Okay, der Joel kann jetzt noch einmal probieren. Oder wenn er alles richtig würde raten. Ja. Okay, dann. Ich weiß halt nicht. Ich kann jetzt mit etwas kommen, aber ich habe keine Ahnung. Ich kenne mich halt mit Bands nicht aus. Und sage ich, ach, komm, ich sag's einfach Skillet. Nein, ist auch nicht drauf. Ach, scheiße. Jo, Joel, du hast 6 und der Purzel hat 4. Also das heisst, Joel Wer hat hat denn noch drauf gewesen? 36 und du, Purzel, hast 4, das heisst 23. Jo, wer drauf gewesen wäre, wäre auf Platz 1 Beatles. Mit Oh einer Gott, ja. Milliarde. Blöd. Blöd. Dann Led Zeppelin, Kenn ich nicht. dann Pink Floyd, Kenn ich Kenn auch ich, nicht. Aber wäre nicht drauf gekommen. Dann auf Platz 5 wäre Eagles, Kenn dann ich auf nicht. Platz 7 wäre Rolling Stones, Ah, ja, klar, wie blöd. Dann auf Platz 8 wäre U2, also U2, ja. U2, ja. Kenn Dann ich auf nicht. Platz 9 Aerosmith und auf Platz, Echt? ja, und auf Ah, Platz krass. 10 wäre ABBA. Boah, Alter. Auf etwa acht Und auf Stück werde ich 11? niemals kommen, wenn ich die nicht Metallica. kenne. Ah, Metallica. Aber es ist ja, alles stimmt. extrem Aber- nah zusammen im Fall bezüglich diesen Punkten. Also gerade 8, 9 und 10 wäre alles auf 150 Millionen verkaufte Tonträger laut Wikipedia. Ganz wichtig. Alter. Auf mich ist ABBA irgendwie so wie keine Band. Keine Ahnung. Das ist nicht mehr schwierig. Ja, es sind mehrere Leute. Also, Das ist mir eine Gruppe. Also keine Ahnung, wie eine Band ist. Das ist ja die Definition von einer Band. Ja, pff. Oder sehe ich das falsch? Weiß nicht, was ich wieder sagt zu einer Band. Dann, Okay, man kann sich darüber streiten. Aber ich wüsste, was ich meine. Ich meine, ich habe schließlich AC/DC und Queen auch. Ja. Was ist nur? Ja, ich sag, Queen und ABBA ist halt das Gleiche, nicht? Es sind auch verschiedene Personen. Ja. Nur Oder eine nicht? blond. Kate hat Beatles und ABBA gewusst. Ah, kann man die Telefon Joker nehmen? Mit der erstmal an. Von dir anrufen und dann nein, Spaß. Kann dir anrufen und du nimmst den Telefon-Joker. Ich lüte dem Rilo an. Stell dir vor, es läutet einfach da so. Ring, ring. Ja. Joel, Ja, warte mal ganz kurz schnell. Ich, ja. Nein, Leider abgelehnt, weil es ist keine Frage am Start Schade. gerade. Also, dann nehme ich. Was kann ich? Komm, ich nehme etwas, wo ich den Purzel abziehen werde. Und wenn das nicht passiert, dann bin ich von mir selber enttäuscht. Ich nehme Games. Das nimmt mich jetzt wirklich Wunder, wie gut dass ihr das wisst. Weil ich habe das Gefühl, das sind richtig ausgeglichen. Ausgleichen, das geht. Mit Games, ich und gut. Ja. Oh, da bin ich gespannt. Das Da nimmt bin ich mich Wunder. gespannt. Echt, wer hat da mehr Ahnung? Dann gehen wir mal rüber. Nehmen wir die letzten 10 Pokémon von der ersten Generation. Boah, oh Gott, nein! Da bin ich raus, ich kenne gar kein Pokémon gefühlt. Echt? Ja. Doch, ich schon. Echt? Ja. Also erste Generation ohne Weiterentwicklung. Pokédex-Eintrag. Ah ja, Ja, das ist easy. Doch, ich wollte alle machen. Nein, jetzt ohne Scheiß. Ja, kenne ich Gefühl kein. Ja, nie Pokémon Hast du, gespielt. Kennst du wirklich alle? Also ich kenne ein paar. Also ich kenne viel. Ich habe halt Pokémon gesuchtet früher. Aber ich muss sagen, ich bin auch ein bisschen gerostet, wenn es um Pokémons geht. Aber. Ja, nach viele Dinge, nur nicht der Pokémon. Also, was muss. Also. Die Frage ist jetzt, muss ich einfach Pokémons erste Generation wissen? Also ohne Weiterentwicklung, sondern einfach wirklich Pokémons. Pokédex-Eintrag, die haben alle Nummerierung. Boah. Ah, die Nummerierung! Nennen die letzten 10. Oh Gott! Okay, gut, da habe ich ja keine Ahnung. Aber das. Ach Gott, das wird jetzt ganz lustig. Da habe ich ja keine Ahnung. Ich habe gemeint, ich muss einfach Pokémon aufzählen. Ja. Habe ich auch gedacht. Das sind die letzten 10 Pokémon. Ah, dann ist sie wieder ausgeglichen. Wieso? Ich kenne kein Pokémon. Weißt du, warum habe ich die Frage genommen? Weil einfach gefühlt so viele Leute, die ich kenne, das Pokémon Go durchzocken Oh sind. Gott, ich hasse Pokémon Go. Ich habe das einmal angespielt und nachher nie wieder. Junge, an die ganzen Zuschauer draußen, wenn der Pokémon zockt, zockt die legendäre N64 Pokémon Games, Alter. Aber es ist ja die erste Einzig Generation. Also ich denke, ich meine, es sind ja erste Generation, das darf ich glaube sagen, sind 150. Also du Krass. hast 1 zu 15 eigentlich, oder? Ja, also 3, 4 sind ja easy. Also ich nehme an, dass es. Ah nein, warte mal, die letzten 10. Was kenne ich was für Pokémons? Ja, also soll ich einfach mal anfangen? Ich meine jetzt auch ein Instrument. Was macht Du denn sagst keine aber eins. Pokémons, oder wie? Joel, Hä? du sagst schon mal eins. Ja. Dann sage ich mal Pikachu. Echt jetzt? Ja, Das ist wahrscheinlich. nicht einfach die letzte 10 gewesen. Nein, das ist Ich nicht weiss eins es der doch letzten nicht. 10. Ich weiß Joel, doch, sorry. also ich bin halt so blöd, weil ich halt keine Ahnung habe. Also manche, Ah, manche, wenn warte du, mal. Also nochmal zur Frage in der Frage, wenn du sagst Pokémon Go ist die Nummer auf 1, 100, 155 theoretisch. Wir sind Nein, ja 105. Es sind 100. Sorry, es sind 151, Entschuldigung. Die müssten ja die 141, 100, 151 aufzählen jetzt. Oder wie? Ja. Nein, du musst von der letzten, also von 141 auf 151. Ja. Ah, Also ich habe Dort bin eigentlich, ich. ich habe eigentlich damit gerechnet gehabt, dass er. Also, hey, hättest du jetzt die erste 10 genommen, hätte ich dann einen Punkt können holen. Ja gut, ja. 1 bis 10. 1 bis 10 hätte ich dann noch eins gewusst. Ja, vor allem. Dort hätte ich das Evoli genommen. Also warte mal, es nimmt mich jetzt einfach Wunder, Purzel. Du sagst, die ersten 10 wären einfach. Du Ich sagst glaube, eben- ja. Also die Evoli. ersten 10 wären, glaube ich, einfacher als die letzten 10. Sicher wenn ich Evoli das dabei, falsch ne? im Kopf habe. Nein, Sevoli wäre nicht dabei bei den Ah, ersten ne? 10. Auch nicht bei den letzten 10, das kann ich sagen. Ja, dann hat er geglaubt, das ist irgendwas am Anfang muss er kommen, ich gemeint. Ja, In der was machen wir ersten jetzt? Machen wir jetzt 151, die ja. ersten 10 oder die letzten 10? Die letzten 10, aber es hat mich Wunder genommen, sonst hätte ich nämlich, wenn ihr jetzt beide alles falsch habt, hätte ich gesagt, machen wir die ersten 10. Ja. Ja. Du, das ist doch mal raten. Komm, mach das Rat nochmal. Boah, Also wenn die ihr alles letzten falsch 10. habt, dann machen wir die ersten 10. Boah, das ist jetzt halt. Sag einfach mal Onix. Das ist auch falsch. Wurzel, kommt dir noch etwas in den Sinn? Ich kenne das, wir kann ich wieder, ich weiß nicht, wie der Titel von dem Teil, glaube ich. Aber sicher auch keine letzte 10. Ich wüsste noch, also das ist nicht die letzte 10 drin, du musst gar nicht aufzählen. Pokémon drin. Hättest du mich vor 10 Jahren gefragt, ich hätte da viel mehr beantworten können. Vielleicht an der Bild hinfügen. Oh Gott. Wurzel? Ja. Ich wüsste, aber die sind definitiv die letzte 10 drin. Probier's mal. Was gibt's noch für eins? Das Taubste gibt's noch, aber ist nicht drin. Das wäre auch nicht unter den ersten 10. Jetzt muss ich aufpassen. Also unter den ersten neun wäre es definitiv nicht. Das 10. Weiß ich auch nicht. Aber es ist auch nicht unter den letzten 10. Jetzt haben beide eins falsch, oder? Ihr schon zwei falsch, Ich habe aber schon zwei falsch. Okay, dann probieren wir umgekehrt. Die ersten 10. Die ersten 10. Ja, dann fange ich mal an mit Pikachu. Okay, wir lassen die Frage sein. Hä, Schau warum rein. ist Pikachu? Hä? Nein. Die ersten 10, also die ersten 10 Pokémons. Das müssen doch safe. Hä, bin ich jetzt so blöd und verstehe einfach die Frage falsch? Nummerierung. Nachher wird die nummeriert zufälligerweise, oder nachher wird die nummeriert? Ist nicht die Eigentlich erste, die nummeriert. älteste. In der Regel wird es eigentlich nummeriert nach dem, wo du was findest. Also am Anfang oder am Schluss. Ach so. Ja, Moment mal. Was sind Starter-Pokémons gewesen? Zählen die auch zu den ersten 10? Also Ich zu kenn den noch ersten nicht. 10, ja. Sagen wir es mal so. Ich kenne kein Starter-Pokémon. Also so viel kann ich sagen, das Pikachu wäre auf Nummer 25. Ah, okay. Ja, dann. Da kann. Aha, ja, nein, Wurzel ist dran. Kann ich über nachlesen, oder wo sich damit auskennt? Nein, komm, wir lassen die Frage sein. Darf ich aber eines sagen, wo ich vermute in den ersten 10? Das kann der Purzel entscheiden. Also nein, Also die Frage ist, ob Also ja, nein, es gibt gibt keinen Punkt. Es gibt keinen Punkt. Kein Ich Punkt, will da kann nur ich wohl einfach- sagen. Ich will, Okay. Shiggy. Ja. Ah, Weiter? shit. Hat man. Dings wahrscheinlich, Glumanda. Ja. Boah, jetzt muss ich gerade überlegen. Das war nicht gar nicht gewusst, dass das was gibt. Boah, weil. Es hat sicher noch ein Wasser-Pokémon drin, aber. Du hast Shiggy gesagt. Ja, bin ich blöd. Ich wollte Pflanze sagen, also Erde sagen. Boah, was ist Erd-Pokémon? Wie heißt der Pflanze. Dings da? Oder ja, Pflanze. Ah, wie heißt der da? Was hat's auf dem Rücken? Ja, dann müsste. Nein, ist nicht Onyx, oder? Onyx ist doch Stein, oder? Ist Onyx Stein? Ich weiß, halt, wie gesagt, ich bin so tot. Also- Onyx ist. Ah, warte mal, Oh, warte mal. Mist. Wie heißt die Palme? Wie heißt die Palme? Ah, wie heißt sie? Kokowai. Gehört, ist ein Pokémon, aber wäre nicht unter den ersten 10. Ah, shit. Also es wäre Bisasam, Bisaf Knosp und Bisaflor, Shiggy, Shilok, Ich bin Königin nicht mehr. Ach so, die Weiterentwicklung, genau. Ja, das wären Nein, 1, nur 2, die 3, erste, Ah, 4, 5, 6. Und die erste so. Generation. Ja. ja. Aber die letzte, die, die ich eigentlich gesucht habe, wäre gewesen Mew, Mewtwo, Oh Gott! Dragoran, Dragonier, Gehörst du Dratini. dabei? Ja, noch. Ja. Hörst du mich nicht? Ja? Ich höre nicht mehr. Echt? Du hörst mich nicht? Ich Oder höre ist es den Weiler nicht mehr. Interessant. Hörst du mich? Ja, dich höre ich, ja, den Weiler höre ich nicht. Ohne Scheiß. Du hörst mich nicht. Hä? Das kann Hast gar du nicht irgendetwas sein. eingestellt, Purzel? Ich habe meine Maus und meine Tastatur nie berührt. Hä? Hallo? Toll. Hä, aber warum? Ich Hast du war echt nicht irgendetwas vielleicht eingestellt, wo du das Ding ausblendet hast, Rilo? Was? Weißt du, während du vielleicht das Ding ausblendet hast, ob vielleicht dann noch so sehr etwas eingestellt hast? Ich habe eigentlich nichts geändert. Hallo? Hallo? Also du hörst mich, Joel? Ja, ich höre euch beide. Hä, Ich höre nur den Joel. Das ist gar nicht möglich. Das soll mal der Purzel aus, dann wieder reinkommen. Ich kann da nichts umstellen. Aber Rilo, du hörst den Purzel, oder? Ja, ich höre Also den irgendwie Purzel. ist bei ihm stumm drin und bei dir nicht. Aber ich kann ihn nicht entstummen. Du hast Mir hat bei ihm beim. oben dran so ein Stummzeichen drüber. Und ich nicht kein Stummen. Ja, ich sehe es auch gerade. Ja, aber das ist der Bildschirm. Bildschirmübertragung. Also bei ihm hat es doch. Also ich sehe jetzt gerade im. Ich habe jetzt gerade mal. Nein. Ich habe ja zwei über. Mir hat bei ihm oben dran, Drei, so ja. rechts oben dran, über ein Vergrößerungsding so ein Stummzeichen Weißt du drüber. was? Ich probiere mal. Ja. Hörst du mich jetzt? Wie Du dass hast ihn ich ihn jetzt. nicht kein Stummen, somit höre ich ihn. Weil wenn ich dich kann stummen tue, höre ich dich auch nicht mehr. Du müsstest mich jetzt eigentlich doppelt hören. Kann das sein? Hörst du ihn jetzt doppelt? Hallo? Ja, höre ich doppelt. Mich. Hörst du den Rilo jetzt doppelt? Ich kann immer noch nicht. Ah, er hört dich immer noch nicht. Hä? Hä? Ich kann. Können wir rausgehen und reinkommen? Was soll er mal raus und rein? Ah, Ja. du hörst ihn ja. Ja, mach das mal. Ja, aber es bringt nichts, wenn er was sagt, musst du was sagen, weil ich höre ja nur dich. Ja, eben, gang mal kurz raus und komm wieder rein. Ganz komisch. Aber jetzt gesehen im Stream, er hat ein Dings oben inne. So kein Tonteil. Purzel? Ja? Hörst du mich? Ja, aber irgendwie ist im Bildschirm irgendwie ist das alles bei mir eingefroren. Aber du hörst Mir mich. ist alles normal. Ja, warte, ja, irgendwie ist da gerade ein Hänger drauf. Aber warte, jetzt nicht mehr. Aber du Jetzt sehe hörst ich mich. nicht mehr. Doch, jetzt höre ich dich wieder, jetzt sehe ich ja wieder was, ja? Okay. Ah, perfekt. Super. Wow. Irgendwie bist du weg gewesen vorne. Da war aber einer weg vom Fenster. Entschuldigung! Keine Problem. Also, dann fang nochmal an, die letzte. Also eben Mew, Mewtwo, Dragoran, Dragonier, Dratini, Lavados, Zapdos, Arctos, Relaxo, Aerodactyl und auf Platz 11 wäre es Kabuto gewesen. Okay. Gut, dass ich den von Kaiser auch kenne. Ja, Er hat doch die Hälfte ja nicht kennt. Ja, du, ich meine, ihr habt beide. Ein Relaxo kennt man doch, der blaue Bär da. Und der heißt Relaxa, kein wie der heißt. Ich kenne ihn vom Aussehen her. Relaxo. Bitte, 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 hätte mal ein Spiel machen, wir müssen beschreiben, wie er aussieht. Das wäre nämlich für mich einfacher gewesen. Sorry. Ich habe nicht gewusst, ich habe gedacht, irgendjemand von euch weiss sicher alles, Mann. Ja, der war der Schobi. Ich habe doch, wie würde das gut so verknüpfen können. So, er kennt die Hälfte und ich die andere Hälfte. Also die erste Zeit hätte ich vielleicht zwei, drei rausgefunden, aber das sind auch wieder gesehen. Ich bin stolz, dass ich mein Evoli gekommen bin, mein Taubsi gekommen bin und dass ich da das komische Weißt Ich kenne die ganzen Namen, ich weiß, wie sie aussehen und alles. Glumanda aber manchmal weiss Kennt ich die nominiert sind. Also hätten ihr jetzt beide die ersten 10 gewusst, hätte ich es wahrscheinlich zählen lassen. Aber es wäre ein bisschen blöd jetzt gewesen, Joel, wenn du jetzt einfach alle 10 Nein, aufgezählt alles hättest. Ja, Also, aber ich doch hätte auch jetzt nicht alle 10 gewusst, das könnte ich jetzt sagen, ich hätte nicht alle 10 gewusst. Aber so zwei, drei Darf ich da was aussuchen, wo ich ja was kenne? Ja, darfst. Nehmen wir mal Physik. Ach Gott. Physik. Also ich hoffe, das geht im Physikbereich ein, aber ich denke, ihr wisst safe viele Fragen Als zu ob dem. du dich viele auskennst Antworten. mit Physik, Purzel. Also Physik. Zähl mir Schraubenarten auf. Ich weiß aber gar nicht, ob man dem wirklich Physik kann sagen. Eigentlich ist es schon Physik. Wie auch immer. Was kommt? Nenn mir die 10 grössten Planeten inklusive Monde im Sonnensystem. Ausgeschlossen ist Erde und die Sonne. Das wäre zu einfach. Oh Gott. Aha. Ja, gut. Wie findet ihr die Frage so allgemein? Jetzt Bis gerade jetzt gechillt. Also bis Größte jetzt. von der Größe her oder von der hier? Ja, von der Nähe Größe. zur Erde? An? Pokémon ist halt einfach ein bisschen unglücklich gewesen, weil eigentlich, eben mit Pokémon kenne ich mich halt aus, aber nicht mit den Nummerierungen, keine Ahnung. Also, Pokémon ist halt so etwas, da kennt für jeder irgendwie. Ja, Darum kann man es nicht. Darum kann ich nicht dafür. aber sonst sind die Fragen geil eigentlich. Ja. Dann muss ich wieder anfangen. Ja, also einfach zur Klarstellung, das Größte ist auf Platz 1 und das Also Zweitgrößte, muss ich Kleinste nehmen. wo du denkst, dass in der Top 10 ist, ja. Wie viel gibt's insgesamt? 10, 11? Gibt's 11? Ich muss einfach daran erinnern, es gibt auch Mond, gell? Von diesen Mond. Planeten zum Teil, wo jetzt vielleicht im Kopf hast. Was heisst das? Was? Also wenn du jetzt extrem einen kleinen Planet hast und du hast bei einem Planet noch Monde, die grösser sind als die normalen Planeten, die du kennst, dann zählen auch die Mond. Aha. Okay, dann bin ich vielleicht eher raus. Wieso? Danke für den Tipp. Also ich habe das einfach nur darum drin, weil sonst ich denke einfach zu einfach ist, wenn du nur Planeten Okay. Purzel, fällt dir etwas ein? Also muss ich dass ich muss anfangen? Ja. Oder? Du hast doch Physik gesagt. Ja. Ich nehme mal jetzt irgendeinen scheiß Planet, was es gibt. Was gibt's einen Planet? Uranus gibt's Ja, doch. super, das ist der erste, den ich wollte sagen. Wir haben wieder mal eins. Das ist nicht drauf, ah doch, danke vielmals. Gott, danke vielmals, dass er drauf ist. Dann sage ich. Darf ich sagen? Ja. Venus. Venus. Venus ist auf Platz 5. Das ist von Joel. Du. Weißt du, ich habe da Jazzmusik im Hintergrund die ganze Zeit laufen. Ich nehme vielleicht mal den Mars. Der Mars. Mars macht mobil. Ganz Wo ist Lukas? gut. Nee. Gut. Mars ist auf Platz 6. Also eben, die Sonne und die Erde ist ausgeschlossen. Also es steht ja in der Frage. Dann sag ich Jupiter. Der Jupiter. Ja. Echt jetzt? Ja, Das ist der grösste. ich weiß. Das war Also, klar. nein, ich habe es das nicht gewusst, aber es gibt Punkt. Das ist klar, dass das der größte ist. Ja, aber es ist immer so eine Brücke, gehen nicht mehr zum Post, wo einer zum Ding passt. Was? Sonne, Mond, Erde, es ist immer so eine Leiter, die das ich auswendig kannst. Ich nehme mal den. Genau, den nehmen wir. Was haben wir schon genannt? Mit Uranus, mit Mars, mit Venus, mit Es gibt safe Jupiter. irgendwo einen Mond, der heißt einfach. Die nimmt den E-Mond, genau. Wurzel ist doch selber ein Planet. Ja. Ja, safe. Wer ist eigentlich Was dran? gibt's noch? Wurzel, aber. Kenn ich noch einen scheiß Planet? Oh, richtig schlecht von mir. Also einen habe ich noch im Kopf. Der Mond selber, ist der drauf? Oder heißt der irgendwie anders? Also ist das jetzt eine Antwort oder soll ich jetzt einfach sagen, ich habe die nicht gehört? Das ist meine Antwort. Sorry, Wurzel. Ist der zu klein? Der ist klein. Und dem ist vielleicht so bei 10 oder 11 drauf. Hoffentlich. Dann sag ich, aber ich weiß nicht, ob das Planet noch anerkannt wird oder nicht, aber der Pluto. Der ist auch zu klein. Ah, shit. Das war ja klar, der Mond drauf ist der Pluto auch nicht drauf. Ja, ich weiß eben nicht mehr, irgendwie habe ich mal gelesen, gehabt, dass der gar nicht mehr als Mars, Planet Venus, anerkannt wird. Uranus, Jupiter. Also ich sage mal so, Der Ding wieder drauf! Der Ding wieder drauf! Der Ding gibt's noch! Der Saturn! Oh Gott. Das komische Und geschichtete jetzt? Teil da. Also klar, ich möchte kurz etwas sagen, und zwar vier, die jetzt noch offen sind, sind Mond. Also ein Oh Gott. Planet haben wir noch. Dann weiß ich welchen, glaub. Nein, stimmt nicht, zwei. Zwei! Entschuldigung, drei Mond und zwei. Ja, drei Mond und zwei Planeten. Und auf dem 11 wäre noch ein Mond. Was sag ich, der Mars? Hast du eine schlechte Bildschirmübertragung? Oder? Ah, ich bin ja so blöd. Der Mars ist da drauf! Wurzel, du entscheidest, ob das jetzt gilt oder nicht. Wurzel Da müsste gerade etwa 6 Punkte Abzug geben. Wurzel entscheidet. Komm schon, Purzel. Ich bin doch so ein netter Typ, so ein mega sympathischer, toller, netter, dass du mir doch da nochmal eine Chance gibst, weil ich gerade ein bisschen sehr blöd gewesen bin. Ja, gibt's noch eine Chance. Aber du musst einen anderen Planeten aussuchen. Was muss ich machen? Du hast noch mal Chance zum Raten, aber du darfst nicht wieder den Mars nehmen. Das ist Okay, vergeben. Dann nehme ich den Snickers. Nee. Also ich glaube, das zweite Mal Spaß. Snickers hat auch falsch. Ganz gut. Aber jetzt war scheiße, warte mal, jetzt muss ich wirklich Planeten mal. Zum Glück kann ich hinter mir noch so ein Ding aufbauen, so ein Sonnensystem. Und ich später kann anschauen. Boah, ja, ich glaube, ich brauche nicht mal mehr Chance. Ich glaube, ich bin einfach zu blöd, noch einen Planet im Kopf zu haben. Warte mal. Ein Mond. Ich hab mal so eine Geschichte geschrieben, keinen Fall über das Planeten. Ich habe mal Planeten in der Schule gehabt, aber weißt du, als ich da Ich war nie in bin, keiner Schule. Ich kann mich noch dran denken. Da bin Also ich vielleicht Purzel. 7, 8 gewesen. Hast du eine Idee noch? Du hast mir überlegt, Jupiter, Saturn, Uranus, Also musst du nicht Venus, sagen, Mars. musst nicht sagen, gell? Also nicht das. Ich hätte noch ein Quartett, was so stimmt. Darf ich das schon holen? Nein. Der mit dem Der wäre Kreisel drumherum, mit der Das ist der Jupiter. Dingsbums, das ist der Jupiter, gell? Ja. Nein, es ist der Saturn im Fall. Ah, das ist das. Saturn, der Jupiter, Saturn. So geil. Beide so. Ja, es ist der Jupiter. Das ist, also nicht ist Saturn mit dem Kreis. Ja. Ah, es gibt doch noch einen zweiten mit dem Kreisel. Nein. Aber ich glaube nicht bei uns im Dings, nicht bei uns im Sonnensystem. Ich bin mir gar Ist nicht Milch. sicher. Darf ich Milchstraße? Er ist kein Planet. Ach komm, ich bin draus, glaub. Ich Ich habe glaube auch keine nicht. Ahnung mehr. Ich muss mein Quartett holen. Dann ist lange nicht mehr gespielt. Vor 10 Jahren, wo alle 10 Jahre das auch gewusst. Also heisst das, ihr tut beide. Was gibt's denn noch? Auf einmal Rot, aus reinem Interesse. Okay, von mir aus. Mars, Venus, Uranus, Saturn, Jupiter und ich hab immer so scheiß Geschichte geschrieben, gehabt mit so Raketen und so Zeug, das müsst ihr alles wissen. Noch. Dun, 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 Also warte, wir sind doch Erde. Erde, Mond, Sonne. Nein, nicht Sonne, da vorne irgendwas dazwischen. Ich glaube, der Mars. Mars, Sonne. Weißt du, was jetzt müsste ich kommen, Rilo? Weisheiten mit Purzel. Bitteschön. Milky Was? Way, Sonne? genau. Wir sind nach der Sonne, hat aber so einen Abstand des Tunnels noch ein Ding so Jupiter, ich glaube so Merkur, Venus, Uranus sind ziemlich einfach für die weiteste weg, kann ich mal so gelesen haben. Und jetzt müsste Ende kommen. Also heisst das, ihr tut beide so weit. Nein, ich bin nur schnell meine Lücke am Suchen. Ah, Ja, warte natürlich am Anfang mit Ja. Erde, Saturn, Uranus, Jupiter. Moment mal, wenn wir ja eh durch sind und es keine Punkte mehr gibt, zählt auch das schwarze Loch. Ich gebe jetzt einfach ich gebe jetzt euch noch 30 Sekunden. Das ist scheiße. Das Dann kannst du schwarze 20 Loch. und tust. Ja, mach doch, Loch. mach doch. Was gibt's noch? Blut, immer schon kein, ist nicht drin. Ich frage mich, der hinter dem Mond. Keine Ahnung. Meteoriten zählen. Ja. Jupiter, Saturn, Uranus, Venus, Mars. Gibt's noch einen mit M, ne? Gibt's noch einen mit M? Aber ich einen Tipp geben. Nein, ich sage nicht. Mentos, Also, ist gut. Mauritius. Ich tue Schluss an dieser Stelle. Purzel, du hast 3 und der Joel hat 2, das wären 5. 11 Punkte mehr für den Purzel. Volljagd von Purzel macht du Volljagd. Was gibt's noch für einen scheiß Planet? Hat 11 mehr, das heisst, es ist 34 und Ich muss ein Ding wieder holen, ich muss Quartett holen. 5, 6 mehr. Ui. 6 mehr gibt 42. Also, gefällt Haben wir den Uranus getroffen? Ja, immer, das sind Ja, drei. das haben wir doch Genau. schon. Also, auf Platz 4 wäre der Neptun. Neptun, Oh Gott. genau. Vor allem, das Traurige ist, ich an Neptun gedacht, aber ich habe gemeint, das wäre irgend so eine versunkene Wasserstadt oder irgendwie so. Neptun, das ist ja der König, Ich der bin König so immer blöd. dort. Auf Ich Platz bin 7, den habe ich überhaupt nicht gekannt, Ganymed, Jupitermond. Ganymed, ja, genau, sacre Most. 8, vielleicht bekannt, der Titan, Saturnmond. Titan, ja, hab ich auch schon gehört, ja. Dann der Merkur auf Platz 9. Oh, Merkur! Mit M, Merkur! Das war mein Genau. M-Planet, gewesen, ja. Und auf Platz 10 ist der Callisto, Jupitermond. Ja, auf Merkur wäre ich vielleicht noch gekommen. Und der Neptun habe ich. Warum kommt nicht Merkur? Das heißt, Latt selber hat sogar scheiß Planet als Symbol drin. Blöd. Oh Gott. Wo ist jetzt das Hure für Sie? Da. Das dann bin ich wieder dran. Ja, wenn ihr wollt. Wir können auch ein bisschen etwas erzählen von euren YouTube-Projekten, wenn ihr wollt. Was Meine zwischendrin? YouTube-Projekte. Schule, Wer bist du immer soll am anfangen? Streamen? Ja, ich habe angefangen mit Streamen. Mit Minecraft Toblerone natürlich. Aber da ist gerade wenig los, sag ich jetzt einmal. Andernfalls habe ich letztens noch eine FIFA-Karriere gestartet und ja, das ist eigentlich wieder gesehen. Es ist noch viel geplant. Und zusammen mit den beiden hier, die auch noch da drin sind, mit dem Rilo und mit dem Purzel. Da ist jetzt auch noch Sachen geplant. Sicher? Ja. Und ich bin ab, jetzt muss ich gerade selber überlegen, warte mal. Ja, in den nächsten Monaten bin ich noch unterwegs, da kommen dann auch noch Videos. Jo, geht unbedingt auf seinen Kanal schauen, den ich jetzt nicht verlinkt habe. Sicher auch verlinkt in der Videobeschreibung. Nicht ganz, du hast den falschen Namen drin. Ja, Du da hast mit noch meinen Joel. alten Namen drin. Du hast Nein, noch meinen alten Namen im drin. Stream habe ich doch. Du hast den X-Gamer 02 noch drin. Echt? Ja. Hey, das tut mir jetzt leid. Alles gut. Nein, das steht @SwissGlobi. Hä, bei mir steht mit X-Gamer 02. Ah ja, voll, aber das ist im Titel. Ach so, ja. Nein, die Videobeschreibung. Schaut unbedingt in die Videobeschreibung, also in der Streambeschreibung noch. Ach so, lol, ja, da sehe ich so. Ui. Purzel, du? Alles klar, gehen wir mit der Frage weiter. Projektmäßig kann ich auch sagen, habe ich nicht mehr so viele Oberprojekte mal gehabt, aber das mit dem Turnier dort und beide dabei sind als Gäste. Das ist Wir Projekt. wissen inzwischen, wer das Turnier gewonnen hat, stimmt? Ja. Dieses Projekt nicht mehr so viel am Start. Ich wieder, ja, will ich noch keins geplant habe, mehr so im Sommer mal ein Projekt von mir am Start. Also Oder gemacht. der Joel und ich, wir haben eigentlich das ganze Preisgeld schon versoffen, oder? Ich glaube es auch, ja. Also mit Sirup, nicht falsch verstanden. Na, so wunderschöne Porzellantasse. Genau, dort drin haben wir es ausgetrunken. Ja. Ja. Mehr als Geld aus seiner Purzeltasse getrunken. Der Trost. Wir haben sie in einen Mixer rein, da haben ein bisschen Milch drin geschüttet. Vielleicht noch ein, zwei, drei Purzelhörnli. Und dann haben wir das gerührt. Hörnli? Und dann Hörnli. Oh, Hörli! Oh, okay. Ja. das Haare. Und dann haben wir das ausgetrunken. Sehr lecker gewesen. Ich habe sogar das Shampoo vom Purzel rausgefunden. Mein Öl meinst Ja, das ist wunderschön. du? Mein Öl. Mein Scheicheröl. Also mach Ja, weiter, das kommt nicht gut. Extra mein Scheicheröl geklaut. Das auch 2030 kein Mikro hat wie in Saudi-Arabien, oder wie? Ah, du bist nicht dabei? Ich habe ja Scheicheröl gekauft, dass ich mir kann Scheich dann dort gehen anmelden gehen. Also ich meine, aus eurem Kurzfilm, wo ihr ja zusammen gemacht habt, habt ihr ja sogar den Rasierer von Maelo. Also, euch traue ich alles zu. Eigentlich ist es von der Hanna, aber ist Eigentlich von der gleich. Hanna, ja. Stimmt, es ist von der Hanna, stimmt nicht. Da von gehen wir der nicht weiter drauf ein, weil die Geschichte wird da eigentlich weitergeschrieben. Ja, genau. Ah, Sie wird okay. einfach nie verfilmt, aber das ist ein anderes Thema. Nein, Spaß. Ja. Du, wer kommt eigentlich dran mit? Die Schule darf ich aussuchen, für eine, die Ja, nicht wissen. Alle, die hier gerade im Chat sind oder die das im Nachhinein anschauen, lasst natürlich auch beim Rilo unbedingt das Abo da. Dich? Ganz wichtig. Und schreibt ihm sehr gerne in die Kommentare. Es ist, Und machet Sturm drauf, dass seine Abozahlen wieder normal werden. Ja, safe. Also lieber kommentieren wie abonnieren. Das Schreibt ist, #RiloFree. Genau. Ich denke mal, Free Rilo. Free Ryle Unity. For Unity, ja. Safe. Also, dann soll ich da mal weitermachen. Ja. Dann nehme ich doch Sprachen. Das klingt doch sehr Oh, fein. Einmal ein bisschen Fein. Einfache Frage. Das klingt sehr super. Ich bin froh, du nicht immer so die einfachen Fragen. Ist das einfach, Sprache? Ja, also so wie Pokémon. Wie Pokémon. Ja, genau. Warte mal, aber weißt du, was ich von Pokémon kann? Hm? Der Song auf Tele. I play Pokémon Go. Ich will der Allerbeste sein, wie Safe. noch keiner vor mir war. Ganz allein schnappe ich sie mir. Ich kenne die Gefahr. Jetzt habe ich einen Strike. Ja. Ui, das Nenn ist mir sehr die gut. 10 am meisten gesprochenen Sprachen auf der Welt. Die interessant. Ja gut, ich glaub, Interessant. das ist wirklich einfach. Ja, meinst Du darfst gerade anfangen. Soll ich anfangen? Du Dann musst nehme ich anfangen. Spanisch. Du? Ich würde sagen, der Waller Ray fängt an mit der. Nein. Dann nehme ich doch Spanisch. Spanisch. Hey, lass ja Weit voll oben grad los, wahrscheinlich. du, hä? Spanisch. Spanisch. Das ist Joel. Yes. Wurzel. Ich nehme gerade Nachbarland, Portugiesisch. Ui, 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 ui. Ey, ihr lönt ja voll, ey. Ist nicht drauf. Ist Ah, doch, irgendwie ist gerade drauf. so. Ich weiß nicht mehr, wie man das schreibt. Ich glaube schon. Dann nehme ich Tamilisch. Tamilisch. Also, es heißt sicher nicht so bei mir. Nicht? Dann heisst, nehme ich Indisch. Also, ich muss schon die richtige Bezeichnung nennen. Ja, was ist die richtige Bezeichnung? Für mich ist die richtige Bezeichnung Tamilisch und Indisch. Oder Indisch, besser gesagt. Ja, Indisch zählt nicht, oder was? Hast du keine. Also, ist das die einzige Sprache, die du bezüglich Indien. Indien ist das die einzige, die wir kennen. Und Tamilisch ist ja, glaube ich, Sri Lanka und Indien, wenn mich nicht alles täuscht. Aber ich könnte da nicht mehr sagen, wirklich nicht. Also bei Indisch könnte ich dir nur das sagen. Aber ich meine eigentlich auch Indien. Nein, sonst gibst du den Punkt nicht, ist gut, gibst den Punkt nicht. Ey, es ist jetzt gerade mega schwierig. Was soll ich machen? Nein, gibst mir den Punkt nicht. Also ich kann so viel sagen. Das Problem ist, es gibt zwei Sprachen, wo ich da effektiv drauf habe von Indien. Die reden mehrere Sprachen. Ich glaube, das ist das Land mit dem meisten Sprachen auf der Welt, habe ich immer gemeint. Ich habe keine Ahnung. Appenzellerisch, nimm doch da. Ein Klick. Ist sicher mehr wieder drauf. Nein, ich habe keine Ahnung. Nein, gibt's nicht, ist gut. Wenn es ein Putzel weiss, kann er es ja sagen, weißt du so. Von Indien Weil nicht, nicht, dann aber weiss von es halt sonst wüsste ich noch eine. Okay. Das Ich muss war mal halt Sprache von China, glaube ich, Mandarin. Stimmt. Mandarin. Ist die Mais drauf? Nein, lustigerweise nicht. Ah, nicht? Ah. Nein, auf Mais sicher nicht. Aber es ist näher. Es ist lange Zeit auf, glaub, auf Mais gewesen, habe ich mal gemeint. Nee, aber es ist echt weit oben gewesen, ja gemeint. Also die ersten zwei. Warte mal. Also die ersten zwei sind näher zusammen. Mandarin? Also näher, sind Mandarin. Gut, dann sage ich Deutsch. Echt jetzt? Ja. Das ist auf Platz 12. Ich Was? habe extra noch aufgeschrieben. Ich habe gemeint, Deutsch 100 wäre. Oh Gott, das wird doch schwieriger, als dass ich denkt. Jetzt hast du eigentlich zweimal falsch. Ja, zwei falsch. Darf ich jetzt noch einmal rot oder gar nicht mehr? Wurzel, sag du. Weil ich mal raten. Nein, weißt du, das geben wir. Aber das heisst, jetzt macht der Purzel weiter. Ja. Was fehlt denn noch? Platz Nummer 1 fällt mit Englisch, oder weißt du Platz 1? Ja. Hast du das eingeloggt jetzt? Ja. Ja. So. Joel? Nein, ich habe gesagt, wegen vorher, wegen der Mindest, gebe ich ihm den einen zusätzlichen Okay, Versuch fix. noch. Mach so. Nee, hätte Dann ich nicht nehme Englisch genommen eigentlich. Ja, das hätte er ja auch gewusst. Was? Ja, eben, hätte er gewusst. Englisch. Du weißt das nicht mehr. Doch, da ist schon noch. Der Joel weiß noch ganz viel. Also, eins weiß ich sicher und eins bin ich mir nicht sicher. Und darum sage ich zuerst mal Französisch. Das ist auf Platz 5. Französisch. Ah, ja. Joel. Beim anderen bin ich mir aber nicht sicher. Wurzel? Weißt du nicht, so ein bisschen weltsprachmäßig noch gut, so beleidigt, vor allem so in Afrika oder so. Deutsch hätte er schon gesagt, ist aber auch nicht so krass, denn. Ist gerade echt schwer. Die Italienisch ist nicht drauf, den die einfach mal. Da ein Deutsch drauf ist Ah, doch in Italienisch, komm. Ja, das wäre sicher einer. Kann ich nicht drauf. Nicht? Nein. Ist eigentlich nur in Italien. Dann Also hätte ich noch. Ah, Platz 3 und Platz 10 ist etwas Indisches. Also Ja, das das heißt nehme ich an. 6, 7, 8 Ah, ist ja, gut. etwas, wo ihr. Dann darf ich eins sagen, aber da, wahrscheinlich bin ich jetzt nach dem draus, weil ich glaube nicht, dass es denen ist, aber das ist noch das, was ich gerade so in meinem Kopf habe. Polynesisch. Habe ich nicht drauf. Nicht? Okay. Wurzel? Arabisch. Oh, stimmt! Jo, das lassen wir. Ah, Also ich habe Hocharabisch, aber das ist. Ja, Ah. das zählt. Ich muss gerade so ein Blitzgedanke in den Sinn kommen. Arabisch. Boah. Vor allem, ich habe noch ja. Ui. Ah nein, du darfst nicht. Oh Gott. Schule wieder. Nein, ist ja Ich bin ja das. das. Ah, du bist draußen. Musst jetzt Was gibt's noch? Eins durchziehen. hätte ich noch. Und ich bin so blöd, dass ich Da nicht gibt's noch so europäische Sprachen. Da bin ich nicht, oder? Ich hätte sogar noch zwei. Ich hätte noch zwei. Also wenn der Purzel ausgeschieden ist, dann will ich noch rot, ob die zwei. Was gibt's denn noch? So, gehen wir mal auf Asien über. Indien gibt es zwei. Aber ich weiß halt nicht, ob du sie kannst. Ich glaube, die kenne ich beide, das ist schon gehört, aber kann ich es nicht ganz sagen. Chinesisch habe ich, Chinesisch mit Mandarin habe ich schon gesagt. Ja. Den, was gibt's denn noch für Länder? Aber jetzt mal ganz kurze Frage. Tamilisch habe ich ja vorher einmal aufgezählt gehabt. Ist das nicht der Spruch, wo Dings? Von Oder Indien. Und es wäre ja auf. Also das, ich habe sie. Ich weiß nicht, ob es eine Sprache ist, aber ich habe sie jedenfalls nicht auf der Liste. Also Tamilisch ist ein Spruch, mein Kollege redet mit seiner Mutter Tamilisch, hat er mir gesagt. Tamil ist jetzt drin. Sri Lanka und so. Ja. Auch Ist glaube nicht so groß. Südindien. Also ich muss ehrlich sagen, Szene kenne ich selber nicht. Ich nehme jetzt mal Japanisch noch. Das hätte Nein. ich auch noch gesagt. Das ist Nicht drauf, nicht. oder? Dann darf ich einschätzen, es ist Ja. ein Purzel auch aus. Albanisch. Nein. Nicht? Nein, niemals. Krass. Also, Och. das 3 wäre Hindi gewesen. Hindi! Ich bin so blöd. Hindi, ja, da ist mir vor den Kopf gekommen. Die denken, das ist sicher das gleiche wie der Tamilisch. Dann 7 wäre Mir sagt etwas, aber. 7 wäre Bengalisch gewesen. Boah. Bengalisch, genau. 8 wäre Russisch. Ah, Russisch, Wow, ja, los. Russisch. Ja, los. 10 wäre. Ich kann es nicht mehr aussprechen. Urdu. Wird in Keine Pakistan und Indien gesprochen. Steht. Oh, du. Okay, Was ähnlich krass. gewesen? Hä? Was ähnlich Elfi? gewesen? Indonesisch. Ah, Indonesisch, okay. Jo. Ah, ist das, was ich vielleicht gemeint habe mit Polynesisch? Wahrscheinlich habe ich das gemeint. Indonesisch, Polynesisch, alles im gleichen Ort rein. Scheiß drauf. Gehört das nicht auch zu Nein, warte mal. Doch, gehört das nicht auch zu Französisch Polynesien, wie das heißt dort? Das ist ein anderer Ort. Ja. Französisch Polynesien ist irgendwo bei Amerika hinein. Nein, das ist doch bei Australien unten. Oder bin ich jetzt völlig blöd? Joel, der Purzel hat einen Punkt mehr als du. Das ist jetzt. Purzel, du kannst mich doch jetzt hier nicht abziehen. Also was abziehen? Du hast ja vorhin Chance gehabt mit deinen Pokémons. Sonst muss ich mich ja wieder anziehen. Babum. Babu. Ist das Babu. Star Wars? Ja. Babu. Miau. Miau. Ich nehme jetzt einmal. Komm, ich geh ein Risiko. Oh Gott. Ich nehme Reisen. Okay. Reisen. Reisen kann halt alles sein. Das kann schweizweit sein, das kann weltweit sein. Es kann ein Purzel sein Kopf rein. Ja, genau so gut zu tun. Ja. Wir haben gerade mit dem Karussell. Das haben wir so nicht mehr gedreht, das Ding. Weißt du, Jo. du musst es so sehen, sein Hirn ist wie die Sonne und wir kreisen rundherum. Das ist der einzige Planet, den du vergessen hast vorher. Nein, Spaß. Purzel, wie heißt das Hirn? Hirinus. Nenn mir die 10 Destinationen mit den meisten Flugbewegungen von Zürich. Flughafen. Stand Aber was heißt Destination? 20. Das bezieht sich auf europäische Städte, habe ich herausgefunden. Das ist einfach das, wo die meisten, Wo die meisten Flüge einfach hin sind. Ja, am meisten Bewegungen in einem Monat gerechnet. Ich habe aber Inland zählt nicht. Was? Inland. Nein. Wieso sollte der meiste Flug zum Beispiel jetzt von Zürich auf Lugano etwas sein? Ja, auf Genf fliegt er täglich, theoretisch. Ja, aber es kann doch nicht sein. Also, du kannst mir jetzt nicht erzählen, ich sage jetzt keine europäische Stadt, aber jetzt, es kann doch nicht sein, dass zum Beispiel weniger ein Flug gibt von Zürich auf Thailand über als von Zürich auf Lugano. Ein Flug! Ja, aber mehr als einmal. Ich meine, wie viel Mal hast du das? Vielleicht so zwei, drei Mal? Ja. Ja, es sind die meisten, die halt fliegen, sind Privatjets. Also, dann fährst du an, Purzel. Oh, wenn ich mir jetzt da. Ich nehme mal Amsterdam. Ich habe Platz 11 gar nicht drauf, aber auf die ersten 10 hat es keine. Amsterdam. Nein. Okay, Platz 11. Eben Platz 11 habe ich nicht. Ja, dann wäre für Amsterdam. Der guckt mir geschaut, Platz 11 Amsterdam wäre. Joel? Dann sag ich Madrid. Muss genau schauen. Auch nicht. Was? Dann habe ich ihn. Okay. Ist dann sag ich Paris. Boah. Ist auch nicht drauf. Ist auch nicht drauf. Dann sage ich Berlin. Berlin ist auf Platz 2. Boom! Yes! Ich habe dann noch einen. Dann Ja, ich das habe kannst dann du noch zwei. gerade sagen, weil er ist, Dann sage ich Köln. ist auch nicht drauf. Ah shit, nicht in Frankfurt gehabt. Wäre auf 5 gewesen. Ah, leck mich doch, wie unfair ist das? Aber weißt du, was das Lustige ist? Du hast zwei Punkte mehr, somit hast du wieder einen Punkt mehr in der Purzel. Also Platz 1 wäre Wien gewesen. Ah, safe war Ding drauf gewesen, nicht? So. Also, Brombeer. ich könnte mich beschweren auf. Istanbul. Ist auch nicht drauf. Ne? Platz Rom 1 wäre Wien gewesen. Wien? Platz 3 London. 4 Mallorca. 5 Frankfurt, hast du ja gesagt. Dann Hamburg. Dann Porto. Dann Belgrad, Lissabon und München. Krass. Ich könnt euch bei watson.ch beschweren, ich habe es von dort. Okay. Okay. Ich zeig dir. Wir sehen jetzt nur mit den meisten Flugbewegungen von Zürich. Aha, okay, ja, okay, wie lost sicherlich. Ja, ich glaube. Ja, ich habe allgemein so, nicht nur Juli 2023. Ah, lol, 2020. ja, stimmt. 2020, allgemein nur Ding zu Paris und so Zeug, wo eh so, weil so Air France und so, wie man immer umsteigen muss. Ja, wie Frankfurt. An dem fliegen die alle Flüge über Paris oder so Zeug. Ja, aber Istanbul. Wenn ich zum Beispiel auf Norwegen will fliegen, muss ich ja zum Beispiel auch zuerst auf Frankfurt oder so. Eben, ja, Frankfurt fliegt immer Und rüber. dann, Wegen Lufthansa und so Zeug. Boah, zum Glück habe ich Frankfurt. Nein, was habe ich gehabt? Warte mal. Berlin. Ja, Berlin habe ich gehabt. Ich sag's einfach, mein erster Gedanke ist, dass ich Hamburg, ne, und denke, das safe nicht drauf. Ja, Berlin, denke, safe nicht drauf. Jo. Er kommt jetzt. Besser gewesen als in den Pokémons, muss man sagen. Ja, eins mehr. Oder ist das, ich glaube, das ist ein bisschen eine blöde Frage gewesen, irgendwie. Ich kann eigentlich will etwas anderes auf die Frage machen, aber ich habe die Antwort nicht gefunden. Gut. Wer hat? Ich habe sie ausgesucht, Ja, die das schwarze ist Frage. Der Joel. Dann sag Hörst du mich eigentlich noch? Ja, ich höre euch alle noch. Der Purzel, weißt du? Ja. Dann sage ich Sport. So nachträglich, ich habe eigentlich ein bisschen gehofft, dass der Valerie allenfalls jetzt Abend noch kommt. Ah, okay. Ich bin bei dir eben schon nicht ganz sicher gewesen. Weil wenn du jetzt das hörst, dann wirst du lachen. Oh nein, was kommt jetzt? Weil es tut mit der Purzel ein bisschen leid. Nein, das ist unfair. Kommt ist okay. Ich habe zwei Fragen. Nein. Motorsport. Oh, bitte nicht. Entschuldigung, Purzel. Ja! Nenn mir die 10 erfolgreichsten Formel 1-Fahrer am meisten Grand Prix Sieg. Bei gleich viel Punkten gilt der Jüngere zuerst. Ja gut, aber die 10 erfolgreichsten, da könnte der Purzel vielleicht noch mitheben, glaube ich. Ja, habe ich eben auch. Ich hoff's mega im Fall. Du darfst ich anfangen. Ja, du darfst anfangen. Nein, du musst anfangen. Ah, dann sage ich Niki Lauda. Willst du mich jetzt verarschen? Niki Lauda? Das müsste auf Platz 2 sein, theoretisch. Aber wobei, nein, stopp, da ist immer noch auf Platz 1, da ist immer noch auf Platz 1, ganz knapp. Er hat nicht drauf in der Liste. Ich komme jetzt Niki nicht ganz raus. Habe ich jetzt irgendeinen Durchgang gemacht? Also, Grand Prix. Der erfolgreichste Formel 1 Also, warte mal, wie viel Saison ist er gefahren? Ah, am meisten Grand Prix Siege bei gleich viel. Aber Grand Prix ist ja nur der Tagessieger, nicht? Ja, genau. Ach so. Grand Prix ist nur Tagessieger, sorry, nicht das, sorry. der den Titel gewonnen hat. Es ist so bescheuert. Ja, Weißt du, warum ja ist es nein, dann habe bescheuert? ich einen Fehler. Nein, warte, dann habe ich warte. einen Fehler. Darf ich Ich ganz hab's kurz falsch fragen? gelesen. Nein, darf ich ganz kurz fragen, wie viel Ja. Saison ist jemand gefahren? Der Niki Lauda? Ja, Boah, wie viel Saison? nicht viel, oder? Jetzt muss ich selber Nicht viel, googeln. aber er ist der erfolgreichste. Zusammen mit einer anderen Person, die ich natürlich jetzt nicht sagen Also, darf. ich han ganz ehrlich, han ich 25 Grand Prix. Siege. Also der ist sicher 7, 8 Jahre gefahren. Also ich rede jetzt vom Sieg, erster Platz, habe ich 25 recherchiert. Und weißt du, was lustig im Ganzen ist? Gut, ich muss ehrlich sagen, ich habe einen Weltmeister. Er checkt's nicht, ich habe es auf Platz 10, das ist der meiste Punkt. Aha! Das ist ja alles gut, perfekt. Und weißt du, Aber warum? ich, ehrlich, ich muss trotzdem sagen, ich habe es trotzdem falsch gelesen. Ich habe gemeint, ich habe am meisten WM-Titel. Es ist der Sieg selber, also der. Ja, nein, das habe ich zuerst gar nicht Dings, aber ist geil, Alter. Lauda ist Top 10, Alter, ich bin's. Und weißt du, was lustig ist? Zu Platz 11 sind es auch 25, aber der ist früher mal gefahren. Okay. Und ich habe Ja, geschrieben, aber Niki Lauda ist aus der 80. Jünger. Gut, Aber ja, ist also, ja gut. Purzel. Purzel? Kenne ich überhaupt irgendwelche Formel 1-Fahrer? Ja, muss mal ein an. paar kennst du schon. So zwei, drei kennst du sicher. Da Also ich kenne nehme ich. mal Wo an, aktuell fährt? Wer kenne ich, wo aktuell fährt? 1 und 2 könnte ich mir vorstellen, dass. Ich kenne Lewis Hamilton. Gut, kann es stimmen. Oh, ich habe einen Punkt gewonnen. Habe ich es richtig geschrieben? Ja. Warte, ja. Ich glaub Kann schon. ich sagen. Ja, ist Ja. richtig. Gut, dann Was, du googeln oder was? Ja, klar. Max Verstappen. Muss man mit Vorname? Nein, kannst einfach Nachnamen sagen. Also wenn klar ist, wer damit gemeint ist, dann. Ja. Ich kenne einen Schuhmacher. Ja. Aber der Alt, nicht der Jung. Ja. Der Michael. Nicht da der Niki, wie er heißt. Jo. Dann Sebastian Vettel. Der Vettel. Vettel hätte ich auch noch gewusst. Nachher wird es langsam eng. Sebas. Dann kommt einer wahrscheinlich, der noch auf Platz 9 oder Platz 8 wird sein, meiner Meinung nach. Das bist ja du. So. Ich wüsste einen noch, aber ich weiß nicht, wie der heißt. Du. Wie heißt der Typ überhaupt? Der Ding heißt doch, der Spanier, der Perez. Ne? Der ist Mexikaner, der Perez. Aber- Ist gleich, ich Nein, nehme mal ist den nicht Perez. gut. Leider nicht. Der ist nicht drauf. Das ist ja scheiße, glaube ich. Dann Aber ich sag kenne ihn immerhin. Der Ayrton Senna. Jo, der ist drauf auf dem 6. Ein. So, oder? Senna, so. Muss ich aufpassen. Was kenne ich noch? Du. Das darf nicht, der ist ja genau. So muss ich auch mal kurz. Was kenne ich noch? Den Leclerc kenne ich noch. Der ist nicht drauf. Ja. Joel, Ah, nachher ist Kimi fertig. Räikkönen. Der ist auch nicht drauf. Der ist nicht Komisch. drauf? Okay. Hätte ich gedacht 8 oder 9. Also eben, es Dann zählt habe ich- nur, Wie? es Tagessieg. zählt nur der Sieg selber. Also Ja. Darum habe ich eben gedacht Räikkönen, weil der hat auch nur einen WM-Titel. Einer hat. Na, wobei. Boah, soll ich das. Boah, ich weiß nicht. Ah! Wobei, der ist nicht lang. Ich weiß. Ah, bin ich blöd. Fernando Alonso. Ja. Ich denke, der kommt noch. Ja, kenne ich auch nicht. Dann haben wir noch einen, Doch lieber um wo fertig. müsste drauf sein. Felipe Massa. Ich habe eben gedacht, ich denke, das ist Fußball und nehmen das gar nicht. Der Massa ist nicht drauf. Ja, Nicht? ey! Ah, Gut, shit. jetzt hast du Glück gehabt, hä? Ja, trotzdem viel mehr Punkte, wenn ich. Ich habe mal drei Oh. Punkte geholt. Du hast drei. Ja. Er hat gefühlt etwa 30. Nicht ganz. Oder? Er hat Boah, Siegen ist aber 7. wirklich gar nicht mal so einfach. 7, 13, 20, Er hat fast 30 30. Punkte geholt. Er hat 30 Punkte geholt. 30. Aber, finde ich, aber ich bin nicht stolz auf mich. Ja, safe. Ich Ja, habe nie auf jeden F1 geschaut, kann ich trotzdem drei Punkte geholt. Muss schon mal Der Joel Aber wird das jetzt unbedingt die letzten noch hören, oder? Die noch Natürlich. vorne geblieben sind. Einer will ich aber noch rot, der Jensen Button. Ah, Ich habe den Ale Prost Ach, da mit 51 Sieg. Prost. Dann das achte ist der Nickel Monzeli. Ich weiß nicht, kennst du den? Michael Menzel. Mein Gott, wie spreche ich das aus? Michael Menzel. Ja, alles gut. Gut, dann kann ich wieder mal einen aussprechen. Jackie Stewart. Ja. Und auf dem 11 wäre Jim Clark. Ja, Jim Clark. Jim Clark. Mit dem Niki Lauda zusammen. Ja. Am gleichen Platz, aber eben Aber der krass, ist dass früher Niki gefahren. Lauda nur Zehnter ist, das überrascht mich gerade wirklich ein bisschen. Ich habe an James Hunt gedacht, aber der ist eben zur Zeit mit dem Niki Lauda gefahren. Aber wenn Niki Lauda auf Platz 2 ist, hat er eh weniger. Ja, Weil das sind so ein bisschen Rivalen gewesen damals. Aber der Also ist ich habe recht das früh Gefühl- gestorben. ich habe das Gefühl, Purzel, die nächsten Fragen holst du ihn wieder auf. Ich habe Angst davor. Jetzt habe ich Ja, so Angst schön davor. Abstand gemacht. Gerade am Studieren. Ja, doch. Ja, ist schwierig zu sagen. Ich Das gange schafft mal mit Tiere. Mit Tiere. Ja, Ich habe das Gefühl, das ist mega ausgeglichen. Das ist eine Frage von der Katrin. Oh Das muss ich je. jetzt einfach sagen, dass ich bin da ein bisschen skeptisch gewesen mit dieser Frage. Oh je. Du. Nenn mir die 10 beliebtesten Hunderassen in der Schweiz. Oh, pff, Oh, pff. Abo! Boah. Ich weiß nicht mehr. Ich Das habe ist. Boah, keinen im Kopf, aber wenn ich da jetzt Bernardiner, anspreche, sag ich dann mal. lachen mich alle aus. Purzel? Bernardiner. Also als. Weißt du was, ich tue es anders formulieren bezüglich. Keine Hunderasse. Ja, schon. Weißt du, das Problem ist halt beliebtest. Wie tue ich das formulieren? Als Haustier. Ja. Darum, weil ich es jetzt nochmal korrigiert habe, sage ich, kannst du nochmal probieren. Also als Haustier. Nicht drauf. Als Haustier. Also die wenigsten. Also weißt du, was ich meine? Mit dem Nachbar etwa vier von den Viechern daheim. Also das ist ein Tipp gewesen, Purzel, dass das allenfalls nicht auf der Liste könnte sein. Aha, ja, habe ich schon gedacht. Was gibt's jetzt noch? Ein Buddel. Ist das. Oder gibt es wieder 500 andere Antworten? So ein Kurzhaarpuddel oder Langhaarpuddel oder ein Wellenhaarpuddel oder was gibt's noch für komische Rassen? Ne? Also Puddel ohne Haare, Puddel mit Haare. alle Leute mit Locken sind Wellenhaarpudel. Oder ist das wieder zu überbegrifflich gewesen, ein Pudel? Darf ich fragen, wie groß ist ein Pudel? Klein, zu lockige Haar. Okay, aus ich lasse gelten. Ich lasse gelten, Purzel. Aber ist nicht ganz richtig. Dann ist Zwergpudel, genau, geht auch noch. Zwergpudel, gibt Gut. es noch so Riesenpudel und dann gibt es noch so. Ich versuche den Überbegriff trotzdem quasi dazu zu zählen. nehmen. Also, Dann sag ich ein Sennenhund. ein Zen. Ein Sennenhund, oder wie der heisst da. Die Hunde, die man doch immer kennt aus der Schweiz, die so wie eine Tasche um den Hals haben. Das ist wieder der Bernhardiner-Hund. Das ist ein Bernhardiner. Ah, das ist ein Bernhardiner. Ich meine, das ist ein Sennenhund. Weil ich vorher immer das Auge zugedrückt habe mit der Antwort, drücke ich dir jetzt auch das Auge zu mit der Antwort. Okay. Sonst wäre es Asi. Also darf ich nochmal roten? Mhm. Aber wie gesagt, denkt ein bisschen mehr so ein bisschen im Sinne von Haustier. Dann sage ich den Golden Retriever. Das ist jetzt ein guter Move gewesen. Boom! Berner Sennenhund heisst es. Berner Sennenhund, ja, das ist der, was ich gemeint habe. Ist trotzdem nicht auf der Liste. Ich komme jetzt nicht Hätte doch keine Sau, da heißt mein Nachbar. Ich soll jetzt einfach nochmal einen Move nehmen, ich muss mal Dalmatiner. Ich habe nur Katrin Licht, glaube im Hintergrund Ja, gehört, sie ist vorher gerade gekommen und hat das gesagt. Ja, eben darum. Nein, Dalmatiner ist nicht drauf. Hätte doch keine Sau daheim. Also, Ich kenne keinen, der Dalmatiner daheim hat. Aber ich kenne auch keinen, der einen Hund daheim hat. Bin ich wieder dran? Nein. Der Doch. Purzel. Doch. Hey, wer hat Dalmatiner Dalmatiner gesagt. gesagt? Du hast Dalmatiner. Okay. Dann sag ich ein Schäfer. Ah, jetzt gibt's aber, was gibt's alles für Schäferhund? Ich habe halt keine Ahnung, was für Schäferhund gibt. Darf ich den Überbegriff Schäferhund? Nein, da gibt's mehrere. Ich bin 1, bin 5, bin 9, bin 12 drauf. Also eigentlich ja schon, weil der Purzel Ja, gilt hat er. ja auch mit Pudel. Ja, nehme ich einen Schäferhund. Weil ich weiß, dass es mehrere Sorten gibt, aber ich kenne keine einzige. Deutscher Schäfer. Gibt's da für Hunde? Alter, ich habe das 9 und das 10. Ich nehm mal einen Dackel. Dackel. Ja. Also ganz ehrlich gesehen, vielleicht. Im Monat einer mit einem Dackel, wenn überhaupt. Also, Nicht glaub ich drauf, oder? dass der wird drauf sein. Unter was gilt das? Ah, also er ist drauf, aber ich weiß nicht, unter was. Also ich würde sagen nicht. Ist nicht drauf. Mhm. Boah, Nein. was gibt's denn noch für Oder ist das ein englischer Begriff noch irgendwo? A Nein, ich glaub puddle. nicht. A little puddle. Ein Pudel haben wir ja schon. Dackel. Ja, schon Cool. klar. Warte mal. Boah. Was gibt's denn noch für? Warte mal. Warte mal, Wie heißt los. Los jetzt mal etwas drin sagen. Ich würde wirklich krasse Kategorie genommen. Und ich wirklich Ja. gar keine Ahnung habe. Also, ja, eben das ist eben das mit, wo ich gesagt habe, wo ich Katrin noch ein bisschen. Muss man Respekt nehmen, dass Ich du das sag- genau die Kategorie rausfindest, wo ich keine Ahnung habe. Ich sage. Aber Was? kann ich sagen? Ja, Ja. du darfst mir meine Aussage gesagt. Ba, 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 Chihuahua. Was, das ist Nummer 1? Ich kenne doch keinen Typ, der einen Chihuahua daheim hat. Ich auch nicht. Also doch, die kleinen Viecher da. Chihuahua. Joel, Joel, nochmal, ich bin wieder draußen. Was gibt's denn noch? Was gibt's denn noch? Warte mal. Ein Bulldogge. Ein französischer Bulldogge. Bulldogge. Mann! Jetzt purzelt mir langsam ein bisschen leid. Entschuldigung, Purzel. Ich bin nicht der aus der Kategorie, nämlich, wo du von nichts kann mitreden, weil ich einfach keine Ahnung habe. Als ob irgendeiner gewusst hätte, dass der Joel auf dem eine Ahnung hat. Also jetzt wirklich, Ich hab nicht hättest du einmal das gewusst, Wurzel? Bei ein paar Sachen schon eher, wo er mehr weiß wie ich. Ja, beim Formel 1 dort bin ich ein bisschen unsicher geworden, Habe weil ich gewusst, dass er dort gut auskennt. ich habe eigentlich den Wallerina angefragt für den heutigen Abend, darum bin ich jetzt ein bisschen unsicher geworden am Schluss. Dann tut es mir leid, dass ich Sport ausgewählt habe. Ich habe gedacht, ich nehme jetzt beide nicht, weil er wegen dem Fußball. Also, ja. Ja, gewiss kommt kein Fußball wahrscheinlich. Ich auch gedacht, also jetzt, aber weißt du, was ich gedacht habe? Jetzt kommt etwas hure Schwieriges von dem, wo wir beide keine Ahnung haben, wie Olympiade oder so. Jetzt wieder das denken, wie die 10 beliebte Sportart oder so irgendwas. Was meistens Ja. TV-Zuschauer hat oder so irgendwas. Nehme ich fürs nächste Mal, super. Was gibt's denn noch für Hunde? Ich weiß noch einen Hund, aber Was? Und der drauf, ja. Mops. Mops. Mops, das ist doch ein Fisch. Wasserfisch. Die Laborenhunde da, die Wer hat Mops. schon Mops daheim? Das ist einfach nur Ja, weißt du, groß. vielleicht kennen wir einen Mops haben. Ich bin kein Leute, was Das du ist da wirklich daheim der hast. Begriff Mops. Ich glaube schon, oder? Also ich weiß es halt nicht. Da ist doch irgendwie afrikanischer Mops, ne? Also ich habe das Wort Mops nirgends drin, aber ich weiß halt nicht, ob es. Also Es ist halt der Hund, der. Komm, sag Ja. nochmal etwas, weil du bist ja eh weit voraus. Sag irgendwie, Also. keine Ahnung, Haferflocken oder sowas. Haferflocken oder Okay. sowas. Nein. Also jetzt mal ernsthaft, was gibt's denn noch? Ich wüsste noch einen. Sogar noch zwei wüsste ich. Aber sind beide safe nicht drin. Das Problem ist, ich weiß einfach nicht, ob die noch andere Bezeichnungen haben und ich jetzt irgendwo Nein gesagt habe, ich muss Ja sagen. Das ist das Problem. Ja, Aber nein, also ich weiß glaube wirklich nichts mehr. Dann Ein Hund. beschliessen. Ja. Ich nehme einfach nur einen Hund. Bin ich gespannt, wie die beiden noch da drin sind und noch keine hätte. Stimmt das? Er hat 8, Hat mehr wie ich, ja. 25, 7, Dafür habe ich so eine coole Tasse, die ihr nicht habt. 9, Also unbedingt reinschauen und kaufen, so eine coole Tasse, weil die ist so wie mir daheim. Jo! Aber wenn ihr es noch wissen, Ja. Was wäre noch drin gewesen? ein Nicht Labrador Retriever, ein Labrador. Rockshare Terrier, Ja. Jack Russell Terrier, Border Collie, Zwergspitz, da bin ich mir nicht sicher gewesen, wie die aussehen, weil Mops, keine Ahnung. Ja, das wäre eigentlich alles gewesen. Ah, okay, weil wir die beiden nicht in der K hätten. Hätte der irgendetwas den gleichen Namen gegeben? Ich habe keine Ahnung im Fall. Nein. Aber Labrador hätte ich vielleicht noch könnte drauf. Wie heißt dein Ding? Dein Zwergspitz? Ja. Nicht von Nein, Zwergspitz ist eine andere. Das sind die, wo sie mit so einem Fuchs, ein kleiner Fuchs eigentlich. Ah, ich weiß welche, ja. Der geht unter Typ Spitz. Ah, jetzt sehe ich endlich wieder mal. Den kannst du nicht als Pudel oder so oder als irgendwas anderes rein tun. Ja. Jetzt hoffe ich auf ein Thema, wo der Purzel voll abgeht. Joel. Social Media. Da habe ich Angst vor dem Dings. Ich auch. Wie nur Social Media produzieren und nie Ja, Social ich habe Media jetzt auch ein schauen. bisschen Angst, weil ich muss dir ganz ehrlich sagen, die. Also Rilo, such du eins aus. Soll ich dass du eins aussuchen? aussuchst. Ja, Echt jetzt? ja. Ja. Also ich würde sagen Flagge. Also nehmen wir Flagge. Weil ich glaube, beim der Purzel könnte ich dort noch voll Gas geben. Aber der ist schon sicher auch, der kennt sich auch aus. Weiß ich jetzt nicht. Also, wenn aber dort eine Frage ist, aber nicht mal Flagge, ja, der sollte auch dafür anfangen. Also nehmen wir. Nein, du fängst an. Also, du bist schon dran. Ah ja, stimmt. Ja, mit den Hunden angefangen, oder mit denen. Habe ich Tier habe ich rausgefunden. Ja, mit ihnen. Wie das Nehmen wir die 10 grössten Länder mit der Farbe Rot in der Flagge. Boah! Boah. Also Deutschland. Nicht dabei. Nicht dabei. Was wirklich nicht? Ah, ich bin so blöd. Sind die rot drin? Ja, Deutschland hat Rot drin, aber. Nein, ich meine, das Land, was ich meine. Also das Keine habe ich nicht Ahnung. meine hat rot drin. Und ich bin so Ich nehme jetzt mal Pakistan. Was ist los mit euch? Also, Doch ich rot drin, nicht? Das nächste weiß ich, was drinnen ist und das ist sicher auf Platz 1. Kann Ja. ich sagen? Russland. Oh, jetzt habe ich. Ja. Moskau, Moskau. Das ist Joel. Dann habe ich Joel noch hat eine eins. richtige Antwort bekommen. Ja, dann noch eins. Purzel. Ich bin gerade Logisch überlegen. denken. Einfach logisch denken. Die Schweiz! Ja, genau. Er hat Rot drin. Wow. Ich wüsste noch Land, voll! Das größte Land wahrscheinlich. Die USA oder Amerika, ja halt. Ja, USA, USA. ja. Das größte Land ist ja immer noch Russland. Ja, ich meine, das größte Land, was noch übergeht. Dann sage ich Kanada. Also das ist wahrscheinlich größer wie Russland, ja. Ja. Purzel. Russland ist schon draussen, das andere auch. Hast du eingeloggt? Nein, Spaß. Ruhe, Rasi. Weißt du noch? Oh ja, wer- etwas muss ich noch kurz sagen. Grönland wird nicht gezählt. Ich habe das rausgestrichen, weil das ist zum Teil ein bisschen, je nach Rechnungsart schwierig, weil das zum Teil Dänemark. Ja, weil das dort zu einem anderen Land Das gehört zu gehört. Dänemark. Ja, das möchte ich Ja, einfach kurz das gehört zu gesagt haben. Dänemark. Dort gehört zählt nur das Land dazu, wo das Land drinnen ist, oder zum Beispiel wie jetzt Grönland oder Dänemark, oder dass das wie zusammen gehört zur Fläche. Eben, das habe ich rausgenommen. Ah, wer ist Ja. drinnen? Was haben sie für Land, ne? Den wieder durch und rausgebracht. Ja, nice. Ah, ich nehm jetzt mal den, genau, den nehmen wir jetzt. Also, Ägypten. Hey, das ist schon nicht groß. Ägypten ist doch groß. Ist nicht so gross. Ne? Nein. Darf ich das nächste sagen? Ja. China. Purzel. Du hast es zweimal falsch gehabt. Jetzt haben wir falsch, ja. Boah, was gibt's denn da mit Rot? Jetzt muss ich auch mal anfangen überlegen. Ja, ich hätte noch eins, aber ich weiß nicht, ob das zu der größten 10 Japan. Nein. Hey, ich bin Nicht? Ja so froh. Ich bin so froh, weil ich mache mir um den Purzel Sorgen. Siehst du, wie viel Wer hat der die nicht Japan gesehen? gesehen wäre? Hä? Siehst du, wie viel der Japan gesehen wäre? Nein, das sehe ich Wer die nicht. nicht gewesen? Also auf Platz 5 wäre Australien gewesen. Oh, Australien, ja, die nachher noch genommen. Dann Algerien, Kongo, Mexiko, Indonesien. Indonesien, die auch noch aufgeschrieben gehabt. Vor allem, ich habe so viel in Afrika noch überlegt, weil die halt so große Länder haben, aber ich hätte keinen Kreis gewusst, wo noch rot drin hat. Weil in Afrika mich so nicht auskenne. Und Australien habe ich auch im Kopf gehabt, aber da bin ich auch nicht sicher gewesen, Ja, was Australien, Indonesien aufgeschrieben gehabt und Mexiko aufgeschrieben gehabt. Und bis Ägypten. Finde ich Frechheit. Weißt du, Sicher? China schreibst du nicht auf. Schaut ja. Ja, ich habe das ja nachher gesagt, aber nachdem du schon ausgeschieden gewesen bist. Aha. Es ist gerade vorher schon ein OBS-Verbindungsfehler und jetzt ist einfach wieder die Verbindung hergestellt. Keine Ahnung, was läuft. Aber wir sind immer noch live, von dem her. Geil. Stark. Wir leben noch. Was war's da? Social Media? Ah nein. Ja, wählen wir eins aus, weiter. Wählen wir mal eins aus. Wenn man sonst mal eins da, wo ich schlechter bin. Wann nimmst du Politik oder was? Wenn ich auch keine Ahnung habe. Gewässer. Gewässer. Da Ui. bin ich halt, da kann ich sagen, dass ich nicht Ich so kann gut ich auch bin. nicht. Außer wenn es um See geht. Also der Joel tut jetzt, oder? Nein, ich wäre ich dran. Nein, ich habe ja Aber vorher gesagt, aber du hast schon für mich gesagt. Ich hätte nicht Gewässer genommen, nur so als Information. Also das heisst, die letzte Ding kann dann der Purzel machen. Also das ist die letzte Entscheidung, gell, Joel? Der Purzel ist dran. Du hast ja Aha. für mich genommen. Okay. Aber willst du das Gewässer nehmen? Mit dem weiß ich, dass sie wahrscheinlich. Oder Konsum weiß ich halt nicht. Was Nehmen wir mal Konsum. Nehmen wir mal Konsum und Gewässer. Also was jetzt zuerst? Konsum zuerst, und nachher kommt Gewässer in dem Fall. Okay. Für die Frage wie die Band safe. Dann wird sie sie nicht. Nenn mir die 10 Länder mit dem höchsten Bierkonsum, durchschnittlich pro Boah. Person gerechnet, weltweit bezogen. Okay, Also alle Länder auf der Welt. gut. Es tut mir leid, Purzel, aber ich glaube, da bin ich wieder drin. Ja, weil ich trinke kein Bier. Oder meistens nicht, wer die meisten Bier Ich herstellt. trinke auch nicht so viel, aber ich sag mal so, man kennt halt die Länder, die am meisten saufen. Meinst Ich du? Ich glaube schon. Ich kenne nicht die Länder, wo es saufen. Darum kenne ich Länder, wo es nicht saufen. Wichtig, weltweit, gell? Ja. Ich mag kein afrikanisches Land, aber ich weiß nicht, wie man Alkohol herstellt, oder? Also Purzel von da. Die Deutschen. Und die Dinnen. Ich habe sogar die Literanzahl aufgeschrieben. Boah. Jetzt Sind die Deutschen drinnen? Die Deutsch, also warte mal, du tust zuerst jetzt, oder? In dem Fall. Ich bin, ja. Ui, das ist Platz Nummer 6, glaub. Ja, genau. Deutschland mit 12,91 Liter. Wurzel. Dann sag ich Mexiko. Immer aufs ganze Jahr bezogen. Ja. Habe ich nicht drin. Was? Ich trinke. Okay, alles klar. Okay, jetzt. Also, wenn jetzt du muss Platz Nummer 1 würdest hören, Joel, dann würdest du lachen. Ich sag dir. Ich weiß auch sicher, was drinnen ist. Weißt du, in den USA? Das auch wahrscheinlich. Hast du es jetzt genommen? Ja. Ist auch nicht drin. Ah, nicht? Dann sag ich Schweiz. Schweiz. Ja, die Echt trinken jetzt? doch so viel Wein. Aber das geht um Bier. Bier. Es Ah geht ja, nur um ich bin Bier. so blöd. Ich bin so blöd. Kein Wunder ist Mexiko nicht drin. Purzel, hat er das eingeloggt, ja oder nein? Nö, Oh, fragst du mich da Ja, immer? doch, hat es eigentlich eingeloggt, hat es gesagt. Ja, er hat eingeloggt. Purzel? Ah, ich hätte. Was gibt's noch? Was sucht man viel Bier? Ja, es gibt noch eins. Griechen mit Ouzo, ist das Bier? Ist das Spirituose? Das ist eine Ja, Frage. Ja, das war mehr so eine Überlegung von mir. Ich nehme jetzt einfach mal noch, was gibt's noch? Es sucht relativ viel die im Norden oben. Suchen die viel Bier. Schweden. Denk dran, bevor du das einloggst, dass dort oben recht teuer ist. Ja und, die sucht doch immer alle Alkohol. Ich kenne eh kein Land. Wir können nicht annehmen. Wir können den Vatikan sicher verboten, wegen so Christen. Ja, könnte ja sein. Und dann der Papst noch was sagen. Weißt du, die taufen eben im Bier, weißt du? Ja, da gewiss irgendein. Der Papst ist der, der 3 Tonnen Liter pro Monat. Siehst du 10 Lastwagen, die alle zum Papst fahren. Weißt du noch in Luxemburg, sucht die viel Bier. Luxemburg, sagst du? Ja. Darf ich? Luxemburg ist auf Platz Nummer 5. Ja, gewiss. Kleine Länder sind immer drin. Wenig Leute, die viel saufen. Aber die Schweiz ist nicht, hä? Das ist auch, man muss Kinder nehmen in die Schweiz. Er holt auf. Also 11 Punkte sind das schon mal. Ja, wow. Gibt es noch Länder, wo viel sauft? Darf ich? Mallorca ist Mallorca Land. Wenn ja, dann wird viel saufen. Spanien, müsste ich sagen, Spanien. Ja, ich glaube, Spanien saufen nicht so viele Leute, die saufen eher Wein wie Bier, Darf würde ich ich dir einen behaupten. Tipp geben? Mir einen Kennst Tipp du? geben? Du schaust doch sicher auch Filme. Film selten. So einen richtigen. Ah, okay. Hangover meinst Nein. du? Ah, ich hätte kennt. Hast du den Mac gesehen? Den Megalodon. Welcher weg? Megalodon. Der Nein. Mac. Ah. Also, was gibt's noch drinnen theoretisch? Was gibt's für Länder? Gibt es viele Länder. Ich habe 200 irgendwas Länder. Das ist wieder in der Welt. Ah, ich könnte noch eins sagen, wenn ich mir so sicher wäre. Oder Also, zwei Nord oben vielleicht. seit der anderen sagen es teuer. Nord ist teuer. Und auch Afrikaner, die sind blöd zum Bierhersteller, glaubt einfach mal. Chinesen. Ich glaube Südkorea, Nordkorea, da bin ich nicht. Das ist doch der Yang Ching Chong, wie der Typ immer heißt. Der ist da dort mal zu mächtig, Ich bin um das Ziel können jetzt, um das Ziel können jetzt dingseln. Stell dir vor, Nordkorea ist einfach Platz 1. Nordkorea. Der Jim Jong-un, wie der heißt, der Jim. Der ist doch selbst mächtig um das. China denke ich auch, dass die viel Bier saufen. Ich bin der Ich tendiere eher schon von Europa. Italien sauft doch auch eher Wein wie Bier, nicht? Ich gib keine Hilfe mehr. Spanier denke ich auch, da eher Wein her. Wo kommt so kein Wein her? Frankreich. Nein, Genau wie, ich weiß. ich weiß da immer so bei Argentinien hin, das ist irgendwo Brasilien, saufen die viel Bier. Bin ich nicht hinein gewesen. Ich habe Mexiko gesagt, aber die saufen härteres. Wir Griechen haben auch, Griechen auch. Ich fange mit Uso an. Ja, niemand von irgendwas, keine Ahnung. Ich mal noch irgendwie es Chile. Nein, ist leider nicht dabei. Keine Ahnung, was Bier sauft. Zwei Länder will ich noch roten. Okay, Einmal ist Thailand. wäre nicht dabei. Aber Platz 1 ist relativ in der Nähe, ich sage jetzt mal. Boah, in der Nähe, China. Hm? Indonesien. Ja. Nein, auch nicht, aber Ah, dort, wo das Hanf herkommt, wo der Kokainkonsum so hoch ist. Kokain? Insel Kamerun. dort. Nein. Aha. Was? Kamerun. Ja, was hat der Purzel gesagt? So eine Insel, die dort in der Nähe ist. Ja, Insel ist nicht schlecht. Ja, ich weiß, was du meinst. Ich weiß nicht, wie die Insel Papua heißt. Neuguinea. Nein, so eine Insel dort. Wo du auch kannst so Rauchzeug kaufen. Viele kleine Inseln. Ah, bei Australien und. Ah, wie heißt Nein, die? weiter Aha. Malediven? Nein, Malediven sind bei Indien. Ah, wie heißt denn Aha. das? Dort Ja, das Fidschi und Palau. Nein, das ist und nicht, das ist alles. weit unten. Ja, aber dort unten wird doch gut gesoffen. Also ich bin mir nicht mehr ganz sicher auf der Karte, aber ich glaube, es ist mehr nördlicher. Ja, sechsmal. Seychellen. Ah, Seychellen. Ja, Ich meine, das ist über Indonesien, ne? Kann sein, ja. Gut, das sind alles Touristen, nicht? Ja, Mallorca Willst du ist wissen, auch- wie viel? 20,5 Liter. Oh, weil die Leute Das ganze Jahr. Sicher Spanien ist sicher auch dann wegen Mallorca. Spanien ist drin auf Platz 9. Ja, siehst du. Ah, Ich hätte zwei. Spanien sollte sagen. Platz 2 ist Uganda. 3 ist Was? Tschechien. 4 ist Litauen. 5 Tschechien, hätte man wissen. Wo ist Russland? Moskau. 7 ist Irland. 8 ist Lettland. Okay. Stimmt, Und England, 10 wäre Bulgarien gewesen. Bulgarien, also. Weißt du, dass vielleicht. Tschechien auf Platz 4 ist nach Uganda? Oh, Tschechien, Wie die hätte man wissen ist eigentlich. das? Das ist ja hure random. Du kannst nur auf Prag in die Ferien und die Gaps raufgehen. Übrigens, falls ihr euch wollt beschweren, blick.ch. Ich will es einfach gesagt haben. Oh Mann. Also nehmen wir noch Gewässer als letztes. Jo, Gewässer. Oder Nicht glaube ernst. ich, da glaube ich, da haben wir Beide Dauerschraut, oder wie? Nein, da ziehen wir. Da ziehen wir. Ui. Glaube ich. Da haben wir auch nicht viele Auswahlmöglichkeiten. Nennen wir die 10 grössten Seen von der Schweiz. Oh, pff. Also Was? ganz in der Schweiz oder auch halb? Auch halb. Ah, ja gut. Dann. Ja, ich denke nicht, dass. Ja, doch, Ja. das zählt. Ja, ist gut. Also, wer von da, ich oder der Du. Bodensee? Also, dann sage ich der Bodensee. Der Bodensee. Der Bodensee ist auf Platz Zwei. 2. Ja. Glaub. Mann, wo ist die blöde Liste? Genau. Bodensee ist der Joel. So. Wurzel. Gib mir den Bodensee. Vierwaldstättersee. Vierwaldstättersee. Ja. Ich habe recht Probleme langsam. Da, Geht Vierwaldstätter sind 5. 5. Vierwaldstättersee ist Wurzel. 5. Bielersee. Ah, das ja wieder nicht. Bielersee. Bielersee ist auf Platz 9. Hätte ja wieder Wow. nicht. Der ist sicher klein. Bielersee ist der Joel. Also ich bin schon der Bielersee und der Bodensee. Geil. Ich nehme mal den Lago Maggiore. Was, der Lago Maggiore? Das ist kein See. Doch, Moment mal, bin ich blöd. Doch, klar ist es ein See. Oder heißt der Lugano See oder so irgendwas bei dir auf der Liste? Lugano See ist ja das, was ich. Ist doch nicht gerade der gleiche, glaube ich, ist nicht der gleiche. Nein, ist ja der gleiche, es gibt zwei. Ich check's gerade überhaupt nicht mehr. Ah, der müsste safe drauf sein. Der Lago Maggiore müsste schon gut sein eigentlich. Ich muss auf die Website los. Ist nicht drauf? Du hast jetzt Luganer See gesagt. Ich bin der Meinung, es müsste drauf sein. Aber Nein, Lago Maggiore habe ich gesagt, nicht Lugano Ja, See. ich nehme jetzt den Luganer See, weil ich habe das Gefühl, er sollte auch drauf sein. Lugano, Lago Maggiore ist nicht der gleiche, oder? Es ist nicht der gleiche, aber ich check's gerade selber nicht. Oh shit. Wir sehen die Lösungen bald. Ja, ich weiß. Ich wollte googlen. Jetzt komme ich selber nicht mehr raus. Ich will mich verarschen. Ja, so, Hat kann das das der schon Joel googeln? Spiel manipuliert? Ja. Gang doch sonst auf Google und gib einfach ein, die 10 größten Seen der Schweiz. Hab Nimm ich die erste gemacht, Liste, wo gerade. Ja. Nee, nicht drauf, ist nicht drauf. Dann kann ich auch nicht mehr helfen. Ja, das muss doch safe. Das ist doch safe so eine Liste. Ja, die Liste gibt's schon. Wurzel googeln die jetzt. Nein, so wenn jetzt die gehst du Frage. schauen, dann ist ja. Nein, geh mir googeln, wie groß Lago Maggiore ist, nur so von der Fläche her. Warte mal, ich sind mir etwas Wunder. Nicht googlen, aber Weißt du, wie groß der Bielersee ist? Der Bielers. Ich habe es mir aufgeschrieben, aber. Oder kann es sein, dass das auf. Ah, bin ich blöd. Ach, Jetzt weiß ich, warum! Ich bin so bescheuert. Okay, alles klar. Das Problem ist, die Liste, die ich da habe, die ist auf Deutsch. Und der Lago Maggiore heisst Langensee. Ja, Langensee, ja. Ach so. Drum. Shit. Das ist der Langensee. Was mache ich jetzt? Weißt du was, machen sie so und den Luganersee streiche ich jetzt einfach. Ist okay. Ist das für euch okay? Ja. Ja. Muss schon Ich bin fast. so blöd, Ja. Mann. Ich dachte, hey, wo ist der Mann? Den hörst du auch nie auf Deutsch. Langensee hörst du nie auf Deutsch. Ja. Dann bin ich wieder dran. Sag ich den Zürichsee. Der Zürichsee ist auf Platz 6. Zürichsee. Wie Joel. Was gibt's denn da? Dann sag ich mal den Thunersee. 8. 8. Thunersee. Wurzel. Joel, hast du eine Idee? Ja, ich bin gerade am Überlegen. Der Neuenburger See, den haben wir noch nicht, oder? Den haben wir noch nicht. Der ist Dann auf sag ich Platz Neuenburger See. Neuenburger See. Joel, dritter Platz. Ist der Vierwaldstätter See drin? Warte, der Vierwaldstätter See, ich mein der Wallersee, Entschuldigung. Der Wallensee ist nicht drin. Nicht drin. Das ist der erste. Okay, Ui, den grössten See haben wir noch nicht. das ist ja Und einfach. das wird sein, der Genfersee. Genfersee. Lac de Genève. Was gibt's noch für Seen? Noch eine. Oder Dingsbund, da gibt's noch den Also noch Schworchli, zwei. nicht? Oh nein, Der meine ist sicher Schworchli, der, den ich meine, ist doch kleiner als ich hätte noch einen. der Brienzer See. Wo er wahrscheinlich ist. Der ist dort drin. Ah, scheiße. Dann ist, ich weiß, welcher es ist. Nicht der andere. Wahrscheinlich der Sempacher See. Nein. Scheiße! Jetzt muss ich aber gleich rasch schauen. Das nimmt mich gerade Wunder, auf welchem Platz es der ist. Wahrscheinlich auf 12. Wurzel, hast du schon den Walensee gesagt? Ja, habe ich schon Ja, gesagt. hat er schon gesagt. Warte, der Purzel kann jetzt. Ich kann auch noch warten. Sempacher See ist weiter unten. Der ist auf Platz. Was gibt's noch für Seen? Wieso ist jetzt da der. Was gibt's noch für Seen in der Schweiz? Oh, scheiße. Ah, jetzt muss ich noch überlegen, was. Hä? Grösser als der Sembacher See. Und kleiner als der Bieler See. Oh, was gibt's noch für einen See? Ah, Oh, leck mich ich mal. glaube, ich weiss ihn. Aber nein, der wird wahrscheinlich noch kleiner sein, oder? Boah, ich weiß es nicht. Weil bei dem hätte ich halt den Vorteil, Oh. wenn es der See ist, dann bin ich oft mit zwei Kollegen angegangen. Gibt's noch den Dings? Wieso Der hat der Gauma? mal einen Ist der, anderen? ist nicht, Nein, der Gaumasee ist noch kleiner. Ist der noch kleiner? Der ist einer der kleinsten Seen wahrscheinlich. Der wird ganz in den Sinn kommen. Ist Platz Nummer Da 10. bin ich erst gerade Der gesehen. Brienzer See und der Bieler See. Gibt es dazwischen? Wieso Ich habe ich weiss eine andere welchen. Reihenfolge? Ist ja gleich. Ich geb dir einen Tipp. Ja, Okay? sag doch du dein Wort, wenn du sagst, darfst du nie loggen. Sag was Nein, du nein, willst. nein, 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 nein. Also ich gebe dir einen Tipp. In der Nähe vom Bielersee und vom Neuenburgersee. Okay, hier bin ich halt gefühlt nie. Wenn es da ist, was ich meine. Zwischen Biel und Neuenburg, weißt Aber ich weiß nicht, ob es da ist. Ich schätze es nur. Ich bin nur so scheiß Kraft vorbeigefahren, aus einem deutsch-französischen Namen hin. Neuenburger See, Genfersee. Also Ja, Höhe in das See, Neuchâtel und Biel, Walensee. falls es das ist, was ich meine. Luganersee, Wettersee, Zürichsee. Ich weiß grad echt keine mehr in der Schweiz. Eine weiß ich noch, wo noch grösser. Aber der ist nicht. Ich weiß nicht, ob der grösser ist als der Sempacher See. Ich weiß echt für keine mehr in der Schweiz und See hat. Darf ich mir sonst sagen, oder? Wenn du Ja. möchtest. Wurzel? Was gibt's da für einen See? Ja, sag den See. Der Murtensee. Der ist kleiner. Ich habe gedacht, dass du an den denkst, darum habe ich dich auch vorlassen. Am Ort Valentina, ja. Aber es stimmt nicht. Der ist Wurzel. kleiner. Der ist kleiner sogar als der Wallensee. Was? Angeblich. Nach Schweizer See. Oh mein See.ch. Gott! Oh mein Gott! Was gibt's denn noch? Ich weiß welchen. Ja, sag Denk in gerne. der Nähe vom Vierwaldstätter See. Für Luzern. In der Nähe. Zwischen Luzern und Zürich, mehr sage ich nicht. Ist der Rhino? Ich weiß Ist der? Ich darf eh nicht mehr roten. Ich weiß echt keine Hast du schon mal einen falsch gehabt? Ich weiß gar nicht. Ja, ich habe schon einen falsch gehabt. Purzel. Hat der Von welcher Purzel überhaupt schon mal einen falsch gehabt? Warte. Ja, mit Wallensee ist falsch Ah, ja, gewesen. stimmt. Purzel. Von welcher Mannschaft bin ich Fan? Du, auf dem FC Basel, du bei Sky. Und ist okay. Vom HC Davos. Jetzt bist du ein trauriger Gesell. Du bist ein ganz trauriger Gesell. Ich habe die Komm ganze Zeit gedacht, dass du den Tipp gibst. Und nachher kommst du mit dem Murtensee. Komm jetzt, Purzel. Von Ulte. welcher EHC Ulte. Alter! In der Nähe von Zürich und Luzern. Eichstätte. Ah, die Lakers. Der Lakersee. Jetzt, Genau. Ich drei Tore. Ich Der drei Tore. Lakersee. Rhino. Wird eingeloggt. Lakersee. Ich verabschiede mich aus dem Stream. Es ist schön gewesen mit Kriens. euch. Kriens ist in- das ist aber gerade Luzern unten. Wurzel. Zug. Es ist mir jetzt scheißegal. Zug. Was ist denn Zug? Also, Wo willst du hinfahren? So geil. Zug. SW jetzt grüß oder wie? Hä? So geil. Ich drei da durch. Du weißt, was der alte, du weißt, was der alte Strohgriff von der Schweiz ist. Er hat Der SBB. Gedacht, gell? Ein Zug, du bist weg. Ja, komm jetzt, Purzel. Welcher See? In Zug. Ah, das ist ein See der Schweiz. Wie gesagt, Alter. wir sind noch. Wir sind noch. Das ist Also, ein Klümpeli-See. Rhino. Darf ich schnell auf St. Gallen fahren, in Köpfen und dann wieder heimfahren? Wo bist du Fan? Purzel kommst du den Punkt sonst nicht über. Also die, Was weißt du, schon Fan? Es geht um 10 Punkte. Ja, warte, ich hasse bald. Komm, ich weiß es noch, das ist schon wieder vor eins in der Schweiz Also, gegangen. habt ihr herausgefunden. Also warte, die Sindner kann nicht hier, die Sindner gibt nur zwei, drei Vereine, die ich nicht checken. Westschweiz haben wir schon abgehakt. Ich hasse Das heisst, es muss eine Zentralschweiz drin sein. Der EHC Luzern, See, vielleicht das eh mal schon. Neben Luzern Purzel, ist den Uri, Schweiz, Obwalden, Nidwalden. Purzel. Warte, ich bin grad drin, ich bin grad am Durchgehen. Uri, Schweiz, Obwalden, Nidwalden. Ich hasse doch schon tausendmal Und gesagt. dann geht's noch. Schaffhausen ist oben dran. Glarus ist auch in der Nähe, Ich glaube, gibt's der keinen verarscht See. uns einfach. Das ist so. Alter, was gibt's Also, noch? wenn er also jetzt zu wenig Punkte hat, dann ist er selber schuld. Was Also ich gibt's habe noch? tausendmal Was gesagt. gibt's noch? Du bist doch Fan von. Du bist doch Fan von. Was bist du? Ah, von dir bist du Fan! Leck mich doch am Arsch! Vom HC, vom EHC Zug, EV Zug, EV genau! Leck mich am Arsch! Was steckt denn sie? Wie heißt der scheiß C Zug? Also, davon- See hinzu. Das ist ein See. Also wie der Bosshaus Arena, wie die heißt, hätte es doch keinen See. Alle Purzel. Ein Zug hat einen See. Du hast es sogar schon fast gesagt. Ein Zug hat einen See. Wie heißt denn der? Ah, der heißt der Zugersee? Ja, es hat eh nicht gelangt von den Punkten her. Wie heißt der Zugersee? Ja. Echt? Echt jetzt denn? Ist der dabei? Der ist dabei. Als ob du das nicht weißt. Dass Zug einen See hat. Ich bin nie im Zugersee gewesen. Ja, was weiß man doch? Der Zugersee. Entschuldigung, ich bin jetzt zu. Nachdem ich 10-mal den Namen sogar gesagt habe. Gibt's denn einen Bonuspunkt, was ich gefunden habe, war ja fähig. Komm, Nein, aber du Nein, hast. komm, wir machen es so. Gib ihm einer der 100, die 136 Punkte voll und dann machen wir noch eine einzige Frage. Nein, dann erfindest du schnell eine Frage und wir müssen das können beantworten. Wir Der, können wo auch die einfach noch mal eine Frage Frage mehr machen. Also, Wer hat mehr Abonnenten? Der Wilder, der Post oder der Joel? Bald der Wilder. Nimm mal Politik Wind rein, wenn man es gerade hart auf hart wissen, Oh nicht? Sicher? Nein, ich würde es nicht Aber gib ihm wissen. noch zuerst die 136 Punkte. Echt jetzt? Nein, ich würde noch vor, ich brauche jetzt noch mit Politik, ich brauche jetzt noch mit Politik. Ich glaub dran. Kann er überhaupt noch mit Ich 40 gebe ihm den Punkten Luganer aufhören? See. Das sind Also. sieben Punkte. Hat ich aber nie gesagt. Kann er überhaupt noch Doch, aufholen? das beides. 35 Punkte. Ja. Ich habe nur mal gesagt, Luganersee Wenn und. richtig hat. Politik willst Ja, komm, dann hauen wir mal Oh rein. Gott. du? Ja. Der Quiz strapaziert meine Nerven. Er kommt nicht auf Zugersee. Und sagt mir, ich bin Davos und Rappi-Fan, Alter. Ich habe alles. Ich habe nie was von Rappi gesagt, Moment. Du hast von Lakers geredet. Nennen wir die Top 10 Kantone, die am meisten Bundesrat Oh Gott. hat, sprich wohnhaft seit 1848, also seit das Bundesrat. Insgesamt. Boah, keine Ahnung. Nein, die Kantone, die am meisten wohnhafte Bundesrat gehabt. Also quasi von dort, wo die gekommen sind, jeweils. Ja. Darf ich anfangen? Ist die Frage, ist logisch? Also, Ja. ein Bundesrat, wo es bis Stand jetzt geht, du aufteilen in Wohnort nach Kanton und dort, wo die meisten Leute herkommen, der Kanton musst du nennen. Ja. Genau. Also Eigentlich simpel, ja. von dort, wo sie einfach kommen. Also, Rauskommen? ja. Du fängst an. Ich fange an mit, nehmen wir einfach mal Bern. Bern ist. Heimspiel. Ui. Bern ist auf Platz 2. Also nicht mit dem Kanton nennen, oder? Ja, da, ja, genau. Ja, Kanton. Dann sage ich Zürich. Zürich. Ey, was machst du denn auf Zürich? Ich sag jetzt einmal. Puh, schwierig. Kanton Waadt. Wie schreibst du das? Doppel W-A-A. Ja, D. so. Entschuldigung, was sag ich für einen Scheiß? Mann? Dann nehme ich 4 am besten. Basel. Also, warte jetzt mal, Basel, Basel-Land. Ah, nee. Okay. Oh. Was gibt's noch für Kantone? Ich nehme mal den Kanton Fribourg. Auch nicht. Auch nicht. Dann nehme ich Luzern. Wie kommst du jetzt auf Luzern? Keine Ahnung. Ist in der Nähe von Zürich. Oh. Boah, alt. Nehmen wir mal St. Gallen. Jo. Nehme ich Genf. Die sind doch alle reich und haben dann auf Genf Farben. Alter, hast du jetzt Google offen, oder was? Nein. Alter. Einfach gedacht, das sind doch alle richtig auf Genf, Alter. Im Tessin. Sind mega gut jetzt gerade. Ich hätte das nicht erwartet. Ich zähle einfach Kantone auf, was Sinn ergibt. Graubünden. Hat doch safe auch. Nein. Eine K. Dann bin ich jetzt aus, weil ich Ja. ja zwei gesagt. Wurzel. Und ich kann ihn mir nie holen. Am liebsten hätte ich noch eine gesagt. Die Neva Zucker meinst du, oder was? Ja, genau das. Und das sind auch die Bereiche, wo. Ja. Ich nehme jetzt noch, was gibt's noch? Neuenburg. Also Neuchâtel, Neuenburg. Neuenburg gibt's noch. Den wollen wir noch. Ich bin nach dem Thurgau, ich kommt doch keine Sau her. Sind Tageis haben wir unsere Herzen im Thurgau, feiern und brüllen und scherzen Gibt's noch, im gibt's noch? Thurgau. Ich habe mal einen Riss gemacht mit Uri. Nein, Nicht schnell dabei. dabei. Was ich noch Zug ist gesucht sicher hätte, drin. Zug ist sicher drin. Nein. Solothurn und Aargau wäre noch gewesen. Ah, okay. Ah. Aber eben, Rilo, für mich hat es halt einfach Sinn gegeben, die, die reich haben, die gehen auf Genf, Zürich, Luzern, in die Umgebung. Wegen dem habe ich auch Genf gesagt. Ja. Der Joel haut einfach nochmal 20 ein. Der hat weniger richtig wie ich, aber mehr Punkte wie ich geholt. Ja, weil er die letzten zwei geholt hat. Ja. Also er hat die Bilanz von der Kategorie besser gefunden von mir. Jo! Oh Mann. Ich würde mal sagen, der Joel hat das Game gewonnen. Heute. Psst, mein erstes Quiz, das ich beim Rilo gewonnen habe. Haben wir schwer Weißt, gefunden. warum gewünscht, wenn ich nicht moderiert habe? Oder warum? Wie? Ja, Warum gewünscht, wenn ich nicht moderiert habe? Darum. Ja. Das kann ich. Nein, das kann ich jetzt nicht sagen, das wäre böse gegen den Puls. Doch, raus, raus. Das ist keine unnötige Frage gewesen. Wie haben das gefunden? Gefunden. Ich habe es lustig gefunden. Es Ist auch cool gefunden eigentlich. Mal was anderes. Sport ist halt einfach ein bisschen blöd gewesen wegen dem Purzel. Ja. Formel 1. Aber sonst ist es geil gewesen. Das Problem ist halt, ich weiß halt nicht voraus, wer wirklich mitspielt, oder? Wenn ich die Frage erarbeite. Du weißt ja Es nicht wäre genau genau. lustig gewesen, wenn ich so eure Stream, wenn ich jetzt zum Beispiel nicht dabei gewesen wäre und dir Formel 1 gehabt hätte, du gegen den Dings, Valerie. Wie findet ihr das Spielprinzip? Das Geil. halt. Ich find's cool. Ich finde es cool. Ich finde aber auch cool, dass nicht alle Fragen vorkommen, was wo kannst du aussuchen. Ja. Habe ich extra so gemacht. Das ist unnötig, wenn du das was aussuchst. Was ich aber zum Beispiel jetzt auch cool würde finden, wäre zum Beispiel, wenn einer, weißt, ein Thema kann aussuchen von denen und er dann allein wie das macht und dann immer abwechslungsweise. Weißt du, was ich meine? Mhm. Dass ich jetzt zum Beispiel für mich Kanton nehme, er dann für sich Politik oder wie auch immer, dass so jeder seine Stärken vielleicht kann nehmen. Ja. Also könnte ich mir cool vorstellen. Also ich finde das Spielprinzip bis jetzt ist auch geil, weißt du, so ist es nicht. Aber Was meinen ihr in den Kommentaren können mal drin schreiben, während wir da noch am Labern sind? Ja, wäre cool, wenn ihr wirklich mal so ein Teamduell. Oder Teamduell. Oder ich will 2 gegen 2 wird antreten, wäre auch voll Danke, geil. Remo, danke, Also, wie danke. könnte ich beraten oder so? Ja, das ist halt so ein bisschen der Punkt, weißt du, dass man nicht zu viel Leute meistens kann einladen kann. Darum habe ich das 1 gegen 1 wollen. Ich verstehe schon. Du weißt ja, wie es ist, oder? Bezüglich der YouTuber. Hä? Hat nicht jeder immer Immer Zeit. die YouTuber. Ja, das ist leider schon so. Aber das finde ich Spielprinzip eigentlich noch relativ cool. Also ich finde, ich habe es witzig gefunden. Ist sehr cool gewesen. Sicher! Ja. Aber Ja. ich muss sagen, das mit dem Pokémon, das mit dem Bier, da drehe ich immer noch fast durch. Und Purzel. Ich glaube, du hast mich noch nie So sauer gemacht. So sauer. Wie in Sur. Das mit dem EV-Zug. Also, da hast du meinen Kopf schon fast zum Explodieren gebracht. Aber ich finde es noch interessant, dass das mit der. Ich habe wirklich gedacht, bei den Pokémon, da wäre er voll abstauben, Mann. Nein. Nein. Unterhaltend und lehrreich gewesen. Ja, ich finde das ja auch cool. Sehe Ah, ich. der Remo, dich werde ich wahrscheinlich wieder sehen am Bergrennen in Oberaargau. Ja, danke Danke, fürs Remo. Mitspielen. Danke, Ja, dass ihr dabei gewesen sind. Danke, dass ich ja dürfen dabei sein, dass ich ein Teil von dem Ganzen darf sein. Ja, hey. Wenn ihr noch etwas über euren Kanal sagen, einfach geht unbedingt bei diesen zwei einfach schauen, oder? Würde ich mal sagen. Dankeschön. Ja, schaut auch bei den beiden vorbei. Beim Purzel überlege ich es mir aber zweimal, ob man bei ihm vorbeischauen. Er kennt den EV-Zug nicht, er kennt den Zugersee nicht. Nein, Spaß. Schaut natürlich bei beiden vorbei. Aber ich kenne den FC Basel. Ich würde sagen, wir nehmen den Purzel mal mit auf den Zugersee. Ja, finde ich auch. Wir gehen zu dritt auf den Zugersee. Kannst du dort überhaupt was machen? Kannst du jetzt überhaupt blöd drauf? Kannst du auch die Maschine? Ja, man kann einen super tollen Eishockey-Verein dort schauen, im Fall in der Nähe. Wir könnten eigentlich fragen, ob wir den nächsten Stream könnten machen auf dem Zugersee. Was meint ihr? Das wäre verdammt lustig. Oder am Zugersee. Können wir organisieren, Leute. Können wir organisieren. Ja, Was ist das eigentlich wäre eine los? geile Idee. Aber weißt du, was ich eigentlich das Abstruseste finde? Jetzt, wo es eigentlich vorbei ist, haben wir am meisten Zuschauer. Was ist eigentlich los? Haben wir etwas Prime falsch Time gemacht? eingeschaltet. Aber jetzt ist ja der BFFK 18, oder wie? Ja. Die haben natürlich alle mitbekommen, dass der Purzel den Zugersee nicht kennt. Jetzt müssen sie alle vorbeischauen. Soll ich noch einen Fun Fact sagen an Joel? Achtung. Ich habe mal so eine Stadiontour gemacht, wo ich das Stadion gesucht bin. Da bin ich auch beim FC Zug, wie der heißt, 96, wenn er heißt, FC vorbeigegangen. 94. 94. Und nebenan ist aber das Stadion vom EV Zug gewesen. Ja. Habe ich vorhin gewusst, Ja, kann ja. nicht denken, ah, der Joel wird sicher. Ich nicht denken, der Joel, aber wo ich das schon kennt habe, kennt der Verein sicher mal genau und jetzt ist mir nicht mehr in den Sinn gekommen. Ja, das ist schlecht. Ja, das ist gerade nebendran. Ja. Jo, bevor jetzt das. Jetzt ein Fun Fact noch über einen Purzel, er kennt den Zugersee nicht. So. Für all die, die jetzt erst zugeschaltet sind, alles klar. Und am Fun Fact an Wilo, er kennt alle Themen, wo ich mich nicht auskenne. Er kennt sich mit Virus auf weltweit. Nein, muss recherchieren und ich muss sagen, Hättest du selber gewusst? Nicht alles. Und ich muss ehrlich sagen, bei gewissen Antworten, je nach Website, habe ich gewisse Antworten unterschiedlich gelistet gefunden. Das ist Das extrem ist normal. mühsam. Das ist extrem mühsam zum Recherchieren. Also falls ihr jetzt draussen sagt, oh mein Gott, da ist irgendeine Antwort falsch rum gewesen. Ich habe, glaube, zu jeder Frage irgendwo einen Link aufgeschrieben. Aber Ganz einfach am Purzel schuld, er kennt den Zugersee nicht. Genau. Das sind die 10 Punkte, die gefehlt haben. Die sehen es selber. Purzel, glaub mir, das wird jetzt ein neuer Insider. Aber er hat über 100 Punkte erreicht. Das ist wichtig zu sagen. Ja, Ja, vor allem aber bei Formel 1 hat er mehr gewusst, als was ich gedacht habe. Ja. Das ist nur an der schönen Putzentasse, wo euch auch kann mit Glück beglücken, immer noch ein bisschen Bier reinschüttet. Die Antworten Aber glaubt stehen mir, drin. der Zugersee ist nicht da drin. Aber die Nein. Antworten vielleicht. Sonst. Wie auch immer, bevor jetzt der Livestream noch 5000 Stunden geht, ich habe ja gesagt, ich möchte das eher ein bisschen kurz fassen, darum habe ich gefunden, easy. Wie gesagt, schaut bei diesen zwei vorbei. Auch in der Videobeschreibung, Streambeschreibung sind beide verlinkt. Und ja, noch irgendein Schlusswort von eurer Seite? Peace und Blümli. Was? Let's go! Zugersee, in dem Fall. Ciao zusammen. Tschüss! Tschüss! Ciao, tschui, tschui, ciao, tschüss.